Dermaßen pünktlich auf Start drückt. Dermaßen synchron mit dem Timmy Boy. Easy, meine Damen und Herren. Und die Skulls and Lace, die, mein ich, hat vor einer Stund schon einer geschissen. Jetzt pass auf, das retriggert jetzt, weil mich interessiert, ob ich Donations hör. Ja, das hätt ich eigentlich ja so schon rausfinden. Hashtag Vordonaten. Also, Hashtag Vordonaten. Hol ich mir erst mal selber aus. Erst einmal Folgendes. Habe Evans Birger. Micker, 20 Uhr. Arschwasser, steil. Gewerkelt heit wie ein Narrischer. Sag dir ich, wie's is. Körperlich. Was für mich sehr ungewöhnlich ist. Hab mir schon was denkt dabei, dass ich mich in ein Büro einsetz, du. Hab ich mir schon was denkt dabei. Ton scheint zu funktionieren. Die Hintergrundmusik scheint zu funktionieren. Und der Donation Sound scheint zu funktionieren. Death Counter steht bei 330, nur zur Erinnerung. Tut er das wirklich? Warte mal. Seh ich den da? Tatsächlich steht er bei 330, da hast du absolut recht. Was ist da? Der Boom fällt um, ey! Jetzt geht's aber direkt los mit Mitgliedern. Was soll das? Wir probieren es instant wieder. Boom fällt um, ey! Mir ist wieder Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Kuss auf die Nuss. Ab in den Chat, habe die Ehre, Domi. Florian! Let's Play Lemminge Nummer 33! Let's Play Lemminge. Bevor ma olle daschmolzen. Oh ja, es fangt ja jetzt erst an, richtig asozial zu werden. Flo, merci dir. Boom fällt Domi, merci dir. Ab in den Chat, hab ich gesagt, habe die Ehre, Domi. Wer zum Domi nicht habe die Ehre sagt, der ist Boom voll. Ruhe! Also, Timmy Boy, ein Flash schreibt man mit U. Ich weiß nicht, wen du meinst. Timmy Boy, merci dir. Dragonfly, merci für 19 Monate. Licht laut, Sound dunkel, das war letzte Woche. Viel Spaß. Das stimmt. Das ist eine Woche her. Jetzt mal so gemacht. Aber wir probieren es halt nochmal. Wir probieren es so lang, bis es so nicht geht, bis jetzt dumm wird. Oder bis es mich sperrt. Das kann natürlich auch passieren. Boom fällt Domi, wir schauen mal, ob der Vorstand da ist. Ich schau, ob der Vorstand da ist. Probieren wir jetzt so lang, bis er ohne geht, der verdammte Vorstand. So, jetzt pass auf. Probieren wir's. Abgespacede Musik. Obacht. Hallo, Flülein. Gehst du an dein Telefon hin? Gehst du Telefon hin? Grüße aus dem LKW, heute mal aus München. Sie weiß genau, was geschlagen hat. Ich weiß genau, was geschlagen hat. Ihr Gesprächspartner. Was zahl ich den Vorstand eigentlich? Was zahl ich den Vorstand, sag? Herr Kevin, was ist da los? Schluss mit die 20er umeinander scheißen. Grüße aus dem LKW, heute mal aus München. In Minga warst du wirklich noch nicht oft, glaub ich. Normalerweise stehst du, die meiste Zeit, glaub ich, stehst du in Nürnberg umeinander. Herr Gerwin, merci dir, das ist zu viel und du weißt es. Und alle anderen wissen's auch. Und an die, wart, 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 die Skulls and Lace, ganz furchtbar wichtig, die. Das ist das Wichtigste von allen Sachen. Derjenige, der sich die Vordonater, also, es ist ja nichts Ungewöhnliches in diesem Channel, dass Donations ab und zu mal völlig aus dem Ruder laufen. Aber die Vordonaterei, Alter. Können wir das nicht wenigstens aufhören, sag ich? Können wir das nicht einfach, weiß auch nicht, unter den Teppich kehren, so tun, als wär's nie passiert und das einfach wieder so machen, wie's vorher war? Ich weiß auch nicht. Ich weiß auch nicht. Ich weiß mehr so wieder nicht. Ich mein den Film. Was? Also ja, ich überweise ihm dann. Die 4 Euro, die schick ich ihm. Für das, dass er so behindert läuft. Merci dir. Angebot steht noch für die dritte Mitglied. Nein! Schluss jetzt mit der Rum. Alter, warum macht jemand drei Mitgliedschaften? Warum? 3, Raute 4, Raute 5, Raute 6, Raute 7, Raute 8, Franzi hasst dich so stark. Raute 11, Raute 12, Raute 13, Raute 14, Raute 15, Raute Ha, 16 hat's nimmer rausgekriegt. Merci, Franz, Schluss mit der Scheiße! Was ist denn das? Hat Lebenshilfe schon wieder freigehangen, oder was ist das? Das Brotzeitgeld einer gespendet. Schluss jetzt, merci dir. Mario! Merci für den 12,50. Der Meister, heiß ist Kreuz. Ja, wie scheiße ist heiß. Ich hasse es, aber mei, das hilft nicht. Das sind jetzt so eineinhalb, so 2 Monate, dann ist eh wieder gut. Eine Mitgliedschaft ist billig. Also derzeit nicht, aber ich kann schon andere Mitgliedschaften einbauen. Die kann ich auftreiben bis 200 Euro, glaube ich, laut YouTube. Bin mir nicht sicher. Schluss jetzt, Timmy Boy, weil, warum nicht? Ja, weil es kein normaler Mensch nicht tut, Timmy Boy! Wolfric Sepp! Flachwitz. Flachwitz. Oma geht zum Arzt und fragt, wo das Herz sitzt. Arzt antwortet: 2 Zentimeter unter den Brustwarzen. Oh, ein ganz schlechter. Nächster Tag in der Zeitung. Oma wollte sich umbringen und schoss sich ins Knie, lachen. Ja, okay. Grad noch die Kurven einigermaßen gekriegt, aber ich hab einen furchtbaren hab ich erwartet. Herr Wolfrick, merci dir. 10 Ersatz für, du weißt das, glaub ich, bist lang noch dabei. Was verzählen eigentlich? Was verzählen eigentlich? Merci dir. So, grüß Gott, jetzt grüßen wir erstmal einen Haufen, damit nichts passiert. Habe die Ehre, Maxi. An den United States of Blödsinn. An den Felix, an den Nickel Neder, an den Odeltod, an den Forest Quarter, an den Ika, an den Tarek, an den Brucki, an den Flori, an den Bernie, an den Sally, an den Franz, an den Mario, an den Sprengi, an den Ika, an den Sally, nochmal, weil er einfach zweimal geschrieben hat, an den Harlekin, an die Steffi, an den Devil Driver, an den Tizian, an den Brucki, an den Timmy Boy, an den Jodel Max, an den Danuvius Wave, an den Tobi und den von hinten. So, jetzt mach ich nimmer. Freunde der Sonne, spielen wir jetzt Split Fiction. Ich denke mal, der Großteil da drin war, wann haben wir das das letzte Mal gespielt? Vor 2 Monaten, glaube ich. So ein Koop. Ein äußerst lustiges Koop-Spiel. Flash ist am Start. Der sitzt im Discord so quasi hinter mir. Ich bin zwar noch gemutet, aber das machen wir dann in exakt 4 Minuten und 55 Sekunden. Und dann schauen wir, wo wir stehen geblieben sind. Das Einzige, was ich noch weiß, ist, wir haben letztes Mal Jetski gefahren und dann waren wir in irgendeinem abgespaceden Super-Shit. Mehr weiß ich nicht mehr. Schauen wir, wie es weitergeht und ob es das Level halten kann. Der Bernie schreibt, mit 200 Euro Mitgliedschaften hättest du es im Ironman-Mode durchgespielt. Wo, was? YouTube? Also, wenn wirklich irgendjemand. Danke für deine Unterhaltung. Mister Metzinator, du bist auch schon seit 5000 Jahren dabei. Sowas muss nicht sein, aber ich weiß es natürlich sehr zu schätzen, ihr Metzinator. Merci dir, Kuss auf die Nuss. Ika, sehr gut, Birger. Männlich, weiß, deutsch. Was? Ich? Ich bin halber Schwede übrigens. Muss man vielleicht auch dazu sagen. Da kommt übrigens auch der Name Birger her, falls, weiß ich nicht, so Fragen haben wir zwar, das ist so 2019. So 2019 möcht seine Fragen zurück, da war noch alles nei. Aber ich glaub, das interessiert das irgendjemand, ich weiß es nicht. Ich glaub, dass es mir wurscht ist. Es ist halt so geil zum Zuschauen. Ich weiß nicht, ob das ja jeder schon mitgekriegt hat. Diese kleinen lila Boinkerl da zum Beispiel neben beim Sprengi oder neben beim Jodelmax und so weiter. Es gibt ja jetzt diese XP für, wenn man sich im Chat beteiligt. Und es ist jetzt so geil zum Zuschauen, wie er einfach schon stundenlang vorm Stream, vor mit Leut immer so Drei-Wörter-Sätze schreiben, damit sie sich auf den ersten, zweiten und dritten Platz geiern. Jetzt kriegst es dann unnötig viel Fotos im Hobbyschmack. Longleggschul! Nochmal, was? Jetzt ist mein neuer Braukessel für Bier angekommen. Jetzt kriegt sie es dann unnötig viel Fotos im Hobbyschmatz. Für das ist der Hobbyschmatz da! Was hat denn der Braukessel gekostet? 65 Cent? Wenn du 25 Euro da einerscheißt, was ist da los mit dir? Kuss auf die Nuss. Schluss jetzt mit denen Drumdonatereien! Kauft euch lieber ein Vollbier-Leiberl, da. Kostet auch, nein, mittlerweile kostet 30 Euro, weil Inflation und so. Was soll ich machen? Aber bevor ihr da die fetten Beträge einerwerft, schaut euch das einmal an. Gibt's heute übrigens 15 Prozent auf alles. Ab drei Teile, glaub ich. Du legst halt ein Leiberl rein und dann legst du zwei Aufkleber rein und dann passt's auch wieder. Longleggschul, merci dir, das ist zu viel und du weißt es. Der Brucki schreibt, na, Birger heißt so, weil er gern Burger frisst. Das kann auch sein. Vielleicht werd ich aber auch gern Biergermeister. Vielleicht bin ich ja ein burgerfressender Biergermeister im Biergarten. Oder so. Keine Ahnung. Was ist mit Tiernahrung? Tiernahrung auch. Ich gebe auch 15 Prozent auf Tiernahrung, damit nichts passiert. Was bringen die XP eigentlich, außer dass man da im Rang drin ist? Das ist eine richtig gute Frage eigentlich. Wahrscheinlich nix. Das soll eigentlich, eigentlich ist es eine typische, ich sag's jetzt einfach, wie es ist, es tut mir so leid, es ist eine typische Idiotenverarsche. Es ist einfach nur, damit YouTube euch dazu bringt, mehr im Chat aktiv zu sein. Das ist alles. Und um was anderes geht's nicht. Und ein paar Leute fallen halt da drauf rein, die da vielleicht drauf aufpassen. Ich hab natürlich auch nichts dagegen. Ich meine, jeder Streamer freut sich natürlich über Chat-Aktivität, das ist ja klar. Und wenn da irgendjemand sich da ein lustiges Battle jetzt mal liefert, warum nicht? Wenn nicht wirklich nur Scheißdreck in die Nachrichten drin steht. Sprengi. Du hast dir sogar die scheiß XP kaufen. Was? Du kannst dir sogar die scheiß... Was? Was? Wo? Superchat, sorge dafür, dass deine Nachricht hervorsticht. Ja, gut, Mitgliedschaften, ja, Super Sticker, ja. Okay. Wo kann ich mir XP kaufen? Was? Das ist der Witz, oder? Das kann ja. Tatsächlich, da Community-Bestenliste, der Sprengi, der Jodelmax und Steffi sind Erster. Und der Bernie, der Salim sind eh immer die üblichen Verdächtigen. Pass mal, Obacht. Community-Bestenliste und Erfahrungspunkte XP. Wolfric, Schluss jetzt! Gut. Dann ein anderer. Meinst du, prüde Schwule haben nen Stock im Arsch oder eher doch nicht? D. Der war zu stumpf. Wolfric Sepp, der war zu stumpf, da bin ich Besseres gewohnt. Kann ich nicht anders sagen. Kuss auf die Nuss. Trotzdem, Dankeschön. So, was ist die Bestenliste? Haben wir noch so viel Zeit? Nein, es ist 10 nach, aber ich lese noch schnell vor. Was ist die Bestenliste? Ein Ort, an dem Fans sich in der Community hervortun können. Die Top 3 erhalten besondere Badges im Live-Chat. Was sind das für welche? Sprengi, hau mir die Kacke rein. Sie wird bei jedem Stream zurückgesetzt, du hast also immer wieder eine Chance. Wie komme ich auf die Bestenliste? Du musst Erfahrungspunkte, also XP sammeln. Und so geht's. Nachrichten im Live-Chat senden, Superchats und Supersticker senden. Ja, okay. Also du kriegst halt XP dazu, wennst Superchats einerscheißt. Puh. Gut, das ist jetzt so unterschwellig angedeutet. Es ist ein nettes Gimmick, aber wer extra da dafür einen Superchat einer, damit er da, das ist einfach nur dumm. Da kann ich dann auch keinem helfen. Also das, bitte tät's das einfach nicht. Dankeschön. Und einer der Gründe, warum ich keine gestaffelten Mitgliederpreise nicht hab, obwohl ich's schon lang einstellen kannt, ist, weil einfach 5 Euro ist so einfach fair so, find ich. Es muss keiner da, kannst da, ich hab was, du wirst nicht arm, ich werd nicht reich, fertig. Nochmal langsam, Gesichtskräschen. Hey, der Nico ist grad das erste Mal live dabei. Nico, ich weiß ja nicht, wer du bist, aber das war die Nico-Tröte. Ich weiß zwar nicht, wer das ist, aber hauen Sie rein. Kannst du ihm grüßen? Psst, Gesichtskrätschen, merci dir. Björn, merci dir. Schluss jetzt! Eine Zipfen ins Viech, Griaß an alle, Liken net vergessen. Liken net vergessen. RRT Teufelsgruß, i geh jetzt arbeiten, damit i da Euden nächsten Monat nächsten Monat einen Schmuck kaufen kann. Ich glaub, dass alles gelungen ist, von vorn bis hinten. Du gehst weder jetzt arbeiten, noch hast du Aldi, noch darfst, wenn's du eine hättest, ihren Schmuck kaufen. Björn, ich glaub kein Wort. Dankeschön, see you tomorrow. Timmy Boy, merci für den Zwickel. So, Schluss jetzt mit der Geld-Umeinander-Werferei. Kruzifix nochmal. Ich hau euch einen nockerten Arsch so. Jetzt machen wir mal Folgendes. Phase 1. Okay, hallo. Hallo? Ja, was? Was ist los? Wir haben ja, du bist jetzt im Stream. Ich weiß nicht, ob's. Also. Oh, also. Hallo. Meine Damen und Herren, ich präsentiere den Flash. Das ist übrigens der aus dem Ägypten-Video. Falls irgendjemand, der mit dem pinken Besen in DayZ. Also spätestens dann müssen ihn alle kennen. Ich starte das verdammte Spiel. Hast du das verdammte Spiel auch schon gestartet? Nein. Moi, ist Zeit, du. Ist schon 12 nach, heißt's. So. Ist schon 12 nach, heißt's. Alter, ich war im Doomscroll. So, also, wie kannst denn du 5 Minuten vorm Stream im Doomscroll einkacken? LED am zweiten Bildschirm haben, weil ich denk, da scroll ich mal ein bissel. Zack, war ich weg mit dem Hirn. Leck mich bloß am Arsch. Ja, das ist ein Thema, das werden wir noch aufgreifen müssen, fürcht ich. So, jetzt haben wir was reingegondelt, dann zum Goalie gesagt, wir sind rein zum Burning Crusade an Tarek und Andreas Beatin, Cyberfox. Was? Was, was, was? Ich hab kein Wort verstanden jetzt. Ah, der Jodel Maxi, Steffi, hab ich die, Gromit vergessen. Gromit vergessen, der Tarek vergessen, Andreas vergessen, Adina vergessen, Cyberfox vergessen, alle vergessen. Ah, so schaust du auf die Leute. Ja, Wahnsinn. Ja, Wahnsinn. Ich schalte jetzt um, jetzt geht's los. Da Schluss mit der Rumdonaterei, Goalie, merci für 19 Monate. Jetzt gehen wir mir. Ich hab den Beliebig-Button gedruckt. Den Beliebig-Button hab ich auch schon gedruckt. Wir müssen mit den ganzen Bub. Was ist denn da eigentlich alles schon wieder hin? Brauchst du neue Vorhangstangen? Vorhangstangen. Und das ist nur vom Montag verschoben, Kruzifix, da hab ich nicht dran gedacht. Bevor ich die Kamera nicht angehabt hab. Klump angeschissens. So, jetzt pass auf. So, wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Das ist alles schwarz. Screen ist wieder alles beim Teufel. Kruzifix nochmal. So, über Steam hosten hat's geheißen. Dann hier Freund, Doppelpunkt, in einladen. Ich lade mal meine Freundin ein, damit nichts passiert. Infos raus. Funktioniert. Verbindung. Was kommt raus? Hauptschule. Fortsetzen, ich bin pink. Ich mag pink. Pink ist hochgradig sexuell. Ich bin breit. Schauen wir, was passiert. Ja, was passiert. Da sind wir. Lauter dran. Wow, lauter dran. Wo ist denn der Knopf? Da ist er. Was muss denn lauter? Das Spiel lauter dran. Ja, PC halt lauter dran, ja. Okay, also ich muss links schauen. Jetzt warte mal, jetzt muss ich mit dem Monitor mal so drehen, weil ich hab einfach dein Klump da in meiner Fresse. Jetzt warte mal, Ulfric, merci, Schluss jetzt! Durch andere Person pausiert. Ja gut, dann lese ich dabei den dritten schlechten Witz heute vor. Einen habe ich noch. Erdbeben in der Türkei, 90.000 Tote. Frankreich schickt Hilfstruppen, Australien Lebensmittel und Deutschland 90.000 neue Türken. Wulfric Sepp. Raider den Verstand. Verstehe ich. Merci dir. Ja, ich verstehe das schon, aber die sind so stumpf, Alter. Zum Fick. So, mir hammer heit Nachmittag schon einmal kurz 1 Minute gespielt, dann sin mir beide da in den Schlitz eingefallen, da springen mir jetzt net noch mehr. Bitte net. Nein, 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 net. Da bleibt man nämlich einfach eiskalt drin stecken und dann is man hin. Da, ich hab das Gefühl, wir müssen da lang. Warum haben wir da so verwurschtelt? Ah ja. Ah ja, weil wir nicht zu weit auseinander dürfen. Herzlichen Glückwunsch, der erste Tod hat genau 4 Sekunden gedauert. So, okay. Und wer hat's verursacht? Es hat mir aber auch keiner gesagt, dass wir wieder zusammenbleiben müssen. Was ist das wieder für ein Bums? Eure Geschichten sind bloß ein Baustein in einem viel größeren. Ah ja, mittlerweile haben wir ja schon rausgefunden, dass wir wieder ja von dem Obermacker da verarscht werden. Eure kreative Kraft. Ah ja, stimmt, da waren wir, genau. Als ich euch an meine Maschine anschloss. Ja, durchbumsen. Schauen wir, was passiert. Ich möcht wieder Hotdog-Würstel sein. Das tät ich eigentlich ganz lustig finden. Unglaublich, dass Raider Moment, Vollsprint. Müssen wir mit einmal. Hat das nicht jeder Schurke, den es jemals gegeben hat, von sich selbst geglaubt? Das war knapp, aber was tun wir da jetzt? Kann man Walljump machen? Das, warte mal. Ah ja. Das theoretisch geht. Aber oben. Jetzt pass auf, du musst quasi da ohne würsteln. Ne, warte, da oben. Ah, da, dann an der Seite. Wallride quasi nach oben, springen und dann mit links Shift quasi wieder einen Dash nach vorn machen. Warte, ich hab einen anderen Plan, ich nehm mal das Eckerl da, warte mal. Ja, genau. Tschüss. Ja. Alles klar, heit werden's 400. Was hast du jetzt da? Ich bin da rechts an das Ding angesprungen, also einmal ohne springen, ja, dann ja, Wallride auf, wegspringen, Dash und nochmal springen. So, jetzt, ich probier's nochmal, es war auch mehr Dusel als Verstand, glaub ich. Ja, genau. Alter. Einfach ein Double Jump. Ohne Dash. Ich glaub, einen Dash brauchst du gar nicht. Verdammt nochmal, das wird jetzt. Ah ja. Okay, haben wir's. Sehr gut. Da ist, so, jetzt müssen wir gleichzeitig da oben. Was ist das? Weiß ich nicht, da ist ein Viereck. Ach so, wenn. Ach, da unten war noch ein Viereck gewesen, dann fährt das Ding da auf. Wir haben. Oh mein Gott im Himmel, Alter. Ja, das ist ja für Kacknoobs. Leck mich am Arsch mit dem Scheiß. Ja. Da zahl ich lieber drei Depf. Da zahl ich lieber drei Depf, nur Kacknoobs gehen mit dem Schalter da auf. Aber merken wir uns einmal, dass es da einen Schalter gibt. Klar. Und dann was? Nun, ich kann Meisterwerke mit einem simplen Tasten. Oh je. Wo fährt denn das hin? Fährt das schon irgendwo hin, wo wir hin müssen? Nehme ich an. Hui! Hui! Ja, kriegen wir schon, kriegen wir schon. Oh, oh, nein, nehmen wir das da, nehmen wir das da. Ja, nehmen wir das da. Ja, da werden wir eh umtüpfeln, Schatzi, ne? Auf den rechten umtüpfeln. Einitümpfeln, dass du sagst. Bis jetzt schaut's noch recht stabil und machbar aus. Ich weiß aber gar nicht, was ist denn das jetzt für Welt? Oh, die Verbindung! Die Verbindung! Ah, ja. Das war knapp. Das war knapp. Ich hab keine Ahnung, was das für Welt. Ich weiß auch nicht mehr, wie man da. Oh, das ist mit der Wallride hin und her jumpen. Seh schon. Wenn ich damit fertig bin, also, ich darf nicht so weit weg, weil sonst zerreißt uns wieder. Meisterwerke generieren in einem einzigen Wimpernschlag. Kunst ist Interpretation. So, da, Schalter. Was macht der Schalter? Das sehe ich ganz anders. Jetzt nimmst du den zweiten einmal. Ah ja. Da ist noch ein Schalter herum. Ja, genau, gute Idee, was? Oh. Bist du jetzt von dem Schalter runtergegangen? Ja, was passiert denn dann? Verschwindet dann. Ja, mein Dings geht dann wieder runter. Wie kommst du jetzt auf das kleine rechts vor dir da? Gehen wir da? Ja, genau. Ja, ja, ja. Jetzt fahr aber ich wieder zurück. Wieso fahr ich jetzt wieder zurück? Hä? Jetzt warte mal. Ah! Ah, spring nochmal zurück, lass mich auffahren. Ja, genau, genau, genau. Und wenn ich runtergehe, kommst zu mir runter, oder? Ja, nein, spring du um mich. Spring du auf das Ding um mich. Auf welches? Auf das da oder auf das? Ja, ja, ja. Und jetzt fährt das wahrscheinlich auf, wenn ich da aufsteig. Ah, da musst du aufspringen. Ja, ja, unter. Hat schon funktioniert. Hat schon funktioniert. Oh Gott, die Scheißwelt kostet uns noch ein paar Depf, das riech ich bis daher. Was tut denn das? Was sollen wir jetzt da? Geschichten zu erzählen kann niemandem gehören, Raider. Egal, dazu brauche ich nur genug Geschichten. Nehmen wir den gleich noch? Ja. Ich tippe mal drauf, dass da weitergeht. Oh, das ist asozial, das gefällt mir gar nicht. Uff, die rückwärts. Bei jedem Springen hören sich die Jodels Titans. So ist das werden. Ich habe 20 Jahre lang hier dran gearbeitet und nichts wird mich jetzt aufhalten. Hören Sie sich Oh, shit, shit! Ich bin noch nicht. Ich werde alles tun, damit meine Boah, der behinderte Walljump, was soll denn der Rückwärtssalto? Hau ab mit deinem Scheiß. Okay, komm. Muss das sein, oder? Ja, sobald ich da irgendwo an der Wand umeinander pimmel. Oh, ja, warum? Oh, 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 oh. Warum tanzt du das? Ja, weil ich so nah an der Wand unten stehe, das gefällt mir nicht. Steuerung ist schuld, Ezio! Oh, was ist das? Auch, was ich Ah, ja. Oh, oh. Adlermodus. Okay, bye! Oh Gott, was ist denn jetzt? Nein, was ist? Da oben müssen wir. Was? Hätten wir was da? Ja, wir müssen da vorbeifliegen. Ich glaub, die Ketten So, dürfen auch nicht erwischt werden. Nichts außer Schatten, die sich gegen die Sonne Links, links, ja. Ach so, die Ketten, die waren nicht, ja, alles klar. Warte, ich muss noch einen Topf schreiben, noch einen zweiten. Ah, links. Ich schreib gleich noch einen, das glaub ich waren zwei. Haben wir wieder da, oder was? Ja, passt. Vollsprint. Vollsprint! Welche Seite ist der Birger eigentlich? Ich bin links! Warte mal, jetzt, warte mal, das hab ich vorher schon nachgeschaut. Irgendwie stumm schalten? Wie nachgeschaut? Irgendwie funktioniert mein Sprint nicht. Ach so. Der ist bei mir eigentlich auf Umschalt links, aber da ist bei mir der Dash, ne? Das verstehe ich jetzt nicht ganz. Mein Movement Stick ist halt auch schon so fertig, da ist links unten und rechts oben ist überall der Gummi runter da und da ist das Ding hat auch kein Profil mehr und nix. Es ist einfach bloß noch ein, genau, kann man sich einen Gummiknüppel eigentlich nachkaufen? Wahrscheinlich nicht. Muss ich wahrscheinlich wieder 100 Euro für einen Tastendruck da in dieser jetzt? Da. Darf ich auf Shift tippen, hä? Nein, weil auf Shift ist ja der Dash. Kari, merci für 13 Monate. Der, ich bin auch mal wieder da. Zeit ist geworden. Kari, merci dir. Ich mach das. Schön wär's. Warte mal, Test. Wenn ich mit euch zwei und diesem dämlichen Glitch Das ist der Dash. So, das ist erst. Ja, bin ich jetzt blöd oder was? Einmal mit Profis. Da ist jetzt natürlich ein bisschen schwierig zum Aussehen, wer wer ist. Ich bin aber mehr pink, er ist mehr grün, aber das sieht man jetzt da ein bisschen schlecht. Ansonsten, wenn der Bildschirm teilt ist, bin ich auf der linken Seite und er ist auf der rechten Seite. Ich hab Sprinten auf drei. Willst du mich verarschen oder was? Alles klar. Timmy Boy, Birger, mute dich mal, wir wollen Flash hören, nicht die. Wer weiß, wenn du dein Maul hältst. So schaut's aus. Uh, das muss schnell gehen, das seh ich, das haben wir in Super Mario schon gelernt. Die Sachen, die wackeln, gehen kaputt. Das fällt runner, hundertprozentig. Jupp. Die Frage ist, ich hab's kaputt gemacht. Ah, die Frage ist, müssen wir runner oder? Ich tippe mal schon, gehen wir beide drauf. Nein, nein, Ach so. Runnerfallen. Ja, was jetzt? Ja, okay. Oh, wir müssen runner, hundertprozentig. Hoppala. Ja. Haben wir schon. Haben wir schon. Ich find auch irgendwie witzig, dass es ständig wechselt zwischen so einem 2D Jump'n'Run und ist wieder völlig frei. Dann wieder, oh mein Gott, was? Oh, Stich, Stich. Ja, das glaub ich. Ich glaub, das hat die Ketten, weil das sind die gleichen Dinge. Ja. Dann beim nächsten. Ja, fuck. Oh, ah, nein, okay, Ketten ist wurscht. Na, freilich rennt er ganz durch. Wo rennst denn du hin? Ja, wo soll ich hinrennen? Auf der anderen Seite halt. Warten Sie halt einmal. Herr Kais! Oh, leck, Alter, 74 Monate, du gottverdammter Irre. Habe die Ehre, gell, geiler Wichser, ohne gescheiten Controller auf einen geilen Stream. Sei super, jetzt hast du mich umgebracht, du Kackfrisur! Was ist denn jetzt passiert? Ich weiß nicht, was passiert ist, ich hab nicht hingeschaut, weil der Herr Kais wieder einen einergeschissen hat. Ja, und zerbatzt hat uns. Die hat's, nein. Die? Oder mich halt zumindest. Ich bin rausgekommen, ja, ja. So. Oh, knappe Kiste, ich hab's genau gesehen. Da fährst jetzt du auf. Nein, da nicht. Und dann geh ich unten und du oben wahrscheinlich. Vorsicht mit dem Band! Mir jetzt fast zerbröselt. Was ist das jetzt wieder? Ah, ja, ja. Oh no. Ist das da vorne? Oh, kriegen wir so einen komischen Klotzboss? Hey, Moment mal. Wie sind die da gelandet? Immer weiter. Dann werden wir das jetzt gleichzeitig regeln müssen da wahrscheinlich. Ich glaub, dass wir da springen müssen. Au. Was muss ich machen? Dann müssen wir über das Ding drüber springen, unsere Verbindung quasi, ne? Ja, wir müssen zu dem Schalter da hin wahrscheinlich, der fährt uns auf. Oder so. Ja, genau. Und weiter. Auf 12 Uhr. Ich sehe ihn. Schnell, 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 Vieri. Oben bleiben, bis das Ding zurückfährt. Achso, das fährt nicht zurück, das kommt bloß von vorn. Okay, passt. Und Vollsprint. Und Vollsprint! Zielgerade, Mio. Erweitert die Plattform. Haltet sie vom Glitch fern. Sofort! Haltet sie vom Glitch fern! Scheißdreck hältst uns du vom Glitch fern! Zoe! Sofort aufhalten! Ich muss da irgendwas drucken. E. Ich komm net hin. Jetzt. Hammer schon, schau hin. Herr Kais, Kuss auf die Nuss übrigens. 74 Monate ist wirklich geisteskranke Scheiße. Dankeschön. Das Lightning von dem Level macht mich fertig. Burning Crusade mir. Ausfallschutz deaktiviert. Wir hatten nicht genug Zeit, sie funktionsfähig zu machen. Unmöglich! Wuhu! Geschafft! Na los, Zoe, schnapp dir den Glitch. Nimm das, Raider! Komm schon! Ja, ja, ja. Ich mag wieder in die Fantasy-Welt, da passieren lustigere Sachen wie in dieser Sci-Fi-Welt. Gott im Himmel. Hätt ich bloß mein Maul gehalten, was kommt denn jetzt wieder? Sailor Moon. Oder ein bissel was von Sailor Moon, ja? Oh Gott, was kommt denn jetzt? Ja, ich wollte genau sagen, du machst komische Sachen, ernsthaft. Ich hab nur das Gefühl, egal was Raider macht, wir schaffen das. Bloß nicht gleich übermütig werden, Super Zoe. Er wird nicht so leicht aufgeben. Vielleicht nicht, aber ich will daran glauben. Was? Nicht zu fassen. Zoe, sagst du mir bitte mal, was los ist? Okay, diese Geschichte basiert auf meiner und Ellas Kindheit, wie wir aufgewachsen sind und jedes Hindernis gemeistert haben. War die Formwandler-Geschichte nicht auch von deiner Schwester inspiriert? Ja, wir sind Zwillinge. Oh. Das macht Sinn. Und was machen wir? In einen Drachen verwandeln und alle essen. Ja, freilich. Oh. Oh. Er springt. Full Throttle! Das kennt der Flaschler wieder nicht. Der spielt keine Singleplayer-Spiele. Schimpft's nicht, er kennt kein Skyrim. Na, Full Throttle kenn ich tatsächlich. Frag mich nicht, woher. Zoe, Ella, vor euch liegt ein großes Abenteuer. Nehmt die Dracheneier. Nehmt die Drachenklöten. Dracheneier? Genau. Drachenklöten? Ella und ich sind Drachen. Ella und ich sind Drachen. Klöten. In Fantasy-Geschichten gibt es doch immer Drachen. Klöten. Ich werde jetzt übrigens immer noch Drachen Klöten. Werde immer Klöten hinduhängen. Ihr Schicksal liegt in euren Händen. Ihr Schicksal liegt in euren Klöten. Das war's? Keine Details zu der Sache mit der Ausrottung? Entspann dich. Ich weiß, was zu tun ist. Schnapp dir die Tasche. Statt Drachen töten, Drachenklöten. Was haben wir mit dem geschissenen Ohr jetzt? Oder Drachenklöten zu laut oder Spiel zu leise? Ich bin wahrscheinlich zu laut. Das Problem haben wir letztes Mal schon gehabt. Ich kann das Spiel nicht noch lauter machen. Ich tu mal mein Mikrofon weiter weg, dann kennt's ihr allgemein lauter dran. Falls der Nein, ist aber bei mir auch so, das Voice an sich ist ein bissel Ja, ich kann's nicht niedriger als geht nicht. Geht leider nicht. So, was tun wir jetzt mit dem Drachen? Wir sind in einem zerstörten Drachenkönigreich und müssen dafür sorgen, dass sie nicht ausgerottet werden. Geh da mal in die Klett rein. Aber was ist passiert? Krieg. Ein Vorfahr der ersten Drachenfamilie wandte sich gegen seinesgleichen. Was gibt's denn da so? Und nach dem Konflikt lag die Welt in Trümmern. Ziemlich finstere Prämisse, Zoe. Gefällt mir. Da scheint's nichts zu geben. Gehen wir einen Hauptweg entlang. Schaut aus wie unsere Zukunft. Da geht's nämlich steil bergab. Müssen wir jetzt irgendwie schauen, dass Drachen nicht aussterben. Wie wir das machen, weiß ich nicht. Wahrscheinlich müssen wir einfach bloß Drachenklöten-Siecher von A nach B bringen. Ich würd mich aber gerne in einen Drachen verwandeln, muss ich sagen. Jetzt müssen wir nicht mehr zusammenbleiben mit dieser komischen Drachenklöten raus. Drachenklöten platzieren. Komisch, dass da zwei sind, ne? Das ist mal ein heftiges Skelett. Die Drachen mögen gefallen sein, aber ihre Geister überdauern. Okay, und jetzt, wenn ich auf Abbrechen tue, dann geht das wieder zu, oder was? Ah, so, das wär ein Schlüssel. Ja. Falscher Pfuff, Vegel! Wenn Raiders Maschine fertig ist, Pfoffe, Pfoffe, Pfoffe. Verstehe ich das richtig? Oh, Scheiße, wie ist das mit dem ohne Hänger, glaube ich, auf RT oder? Mit E, glaube ich. Nein, mit RB! Oh, das war. Auf F. Nein, danke. So viel Macht für ein einziges Unternehmen. Press F for swing. Klingt wie ein Albtraum. Press the swing. Nein, das werden wir nicht zulassen. Okay, ich bin einfach gesprungen, es hat funktioniert. Ich wollt grad sagen, normalerweise hat's doch da immer was angezeigt, wenn man da aufspringen kann. Ja. Da, oh, da müssen wir Ohr einlegen. Ich leg mein Ohr da ein. Ich bin so frei, ich leg mein Ohr da ein. Ich leg mein. Oh, das ist ein Sprungbrett. Ah! Oh. Okay, was ist denn das für ein behinderten Scheiß? Leck mir am Arsch, nicht sehen, das war bloß ein halber. Das ist nix. Das ist nix, da geh ich nimmer ein. Lass mich mal kreuzweise. Links, rechts, zwischen. Ich muss. Nein. Verdammt. Gib mir die Umi. Ei, drei. Ah, jetzt muss ich. Ja. Linker Flügel, rechter Flügel, linke Klöte, rechte Klöte. Ich mein, der linke is in Ordnung, aber dass er jetzt den rechten Flügel hebt, das schaut ein bissel komisch aus. Ja, der Gustav Lang hat gar nicht so unrecht. Hat er vorher geschrieben: Frage nochmal, wo Like-Daumen hin? Ich sehe ihn nicht mehr. Keiner reagiert drauf nach dem zweiten Mal. Ja, dann halt nicht. Darum Lurk. Ja, ich weiß aber auch nicht, was sollen jetzt die Leut wissen, wo der Like-Button hin is. Was soll ich jetzt da sagen dazu? Da, du hast da drüben auch noch einen Klötenhalter, was passiert denn dann? Ah ja. Diese Eier sind sehr nützlich. Ach Gott. Ah, wir müssen es so hindrehen, dass es passt. Wart. Stopp. Du musst das halten. Jetzt machen wir diesen hier. Also, ja, und jetzt halt kannst du außer da und dann müssen wir weiterhin bleiben. Heut werden's 400 Depf, niemals. Sally, niemals. Ich werd alles, vorher schalte ich einfach aus. So. Oh, warum ist denn jetzt abgerissen? Ich weiß es nicht. Weil wir, ach, wir müssen uns gleichzeitig, ich links, du rechts, weil das sonst runterkippt. So, wenn's die drei, zwei, eins, Sprint. Oh. Okay. Oh, Rika. Und wir springen. Den Stein. Gestrüpp. Gestrüpp. Bitte weichen Sie dem Gestrüpp aus. Das war knapp. Eier rein. Los, hol deine Klöte raus. Ach, die Klöten da jetzt rein! Was ist da aus dem Ei geschlüpft? Wo ist was aus dem Ei geschlüpft? Die Legende besagt, dass hier vor Jahrtausenden die erste urzeitliche Drachenmutter geboren wurde. Ach so, das ist da hinten, ist ein riesengroßes Ohr. Stell dir mal vor, wie viel die jeden Tag gefressen hat. Wo? Da hinten ist doch so ein kleines Haus, sechs ist da drin und das außen rundum ist ein riesengroßes Drachenei. Hab ich jetzt auch kurz gebraucht, bis ich's check. Sehr nützliche Eier. Das glaub ich nicht. Los, ich lass die zuerst schwingen. Das ist wieder so ein Doppelschwinger. Da ist aber ein Drache oben. Ein richtiger Bösewicht. Vielleicht zwickt uns der. Na gut, drei, zwei, eins, let's go. Ein Jammer. Und gleich nochmal. Und easy. Und easy. Und Klöten. Warum da rechts vor uns, siehst du, da ist eine Kralle. Was tut die Kralle da? Die böse Kralle. Da ist eine Kralle, die vierer schaut, was tut die? Los. Ich glaub, dass da noch ein Drache mit dran hängt, ne? Ich lud jetzt dann gleich vierer und beißt da in die Drachenklöten. Wie sieht dieses Mega Hey, ungelogen, wo er grad ausschalten gesagt hat, war bei mir kurz das Bild weg. Alexa, schalte alles aus. Bestätigen. Alles, ja, alles ausschalten. Alexa, alles ausschalten. Ach du Scheiße. Alexa, deinstalliere dich selbst. Na, was sag ich denn? Schnapp dir dein Ei! Das ist ein Drachenendboss. Der sucht seine Klöten. Ja, ich kann durchaus verstehen, warum der scheiße grantig ist, der Teufel. Oh, was ist jetzt? Wo bin ich? Ich bin links. Das sieht nach richtigem Ärger aus, Zoe. Das sieht nach richtigem Ärger aus, ja. Schleichen wir uns. Hier schleichen wir uns. Was ist denn das wieder? Shit. Und Abflug. Und doch nicht Abflug. What the? Okay, den Topf muss ich jetzt überleben mal. Ja, hat's nicht geheißen, dass ich. Da bin ich wieder da. Okay. Warte, ich muss den Topf schreiben. Ich muss laufen und den Topf schreiben. Absolutes Pro-Gaming. Das war knapp. Ich hätt zwei schreiben müssen. Ich bin voll schnell! Ah! Müssen wir nochmal den Topf schreiben? Ja, wahrscheinlich schon. Da müssen wir nochmal. Oh! Asozial! Also, ich schreib nochmal den Topf. Außerdem hab ich das, jetzt kommst du nimmer auf, oder? Also, du bist absoluter Pro-Gamer. Ne? Ja. Hilft nicht. Hilft nicht. Mit plus eins. Plus eins. Ich schreib ihm gleich nochmal einen. Das ist jetzt so unfair, dass er jeder einzelne. Was, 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 was? Oh ja, grantiger Dragon, du. Jetzt mal einer einen Fußrot auch. Gebt ihm den Fußrot auch. Oh shit, und jetzt? Gibt's den Fuß in Rot auch? Du musst aufzwicken, dann links umzwicken. Oh Gott im Himmel, tu dich um, ich weiß nicht, wie weit dass ich vorn bin. Plus zwei. Plus zwei. Wo mach ich denn hin? Ah, da drüben. Oh, Schwingelding. Schwingelding. Meerschwingelding. So, ich schreib noch einen. Du Wichser, jetzt hat sich mein PC runnergefahren. Ja, wir verbinden aber halt der Alexa mit seinem PC. Mein Alexa nach Löschen, ich soll mich auf Werkseinstellungen zurücksetzen. Alexa, stell dich auf Werkseinstellungen zurück. Wenn der Drache seine Klöten sucht, da fallt mir direkt ein uraltes Video ein. Alexa, bestätige. Kennt bestimmt noch jemand. Ich schwöre bei Gott, wir finden das Ei! Alexa, wo ist das Ei? Ah, stimmt, du bist auf Werkseinstellungen, schade. Fürs Erste. Jetzt gibt sie ihm halt seine Klöten zurück. Nix kriegt er. Kann er drum fotzen, kann er haben. Musste dieses Ding so riesig sein? Bezüglich des Fußrad auch, das ist doch bestimmt irgend so ein Insiderwitz. Wenn etwas Drachen von dann muss es in einem Möbelgeschäft, oder? Wenn du einen Wohnzimmertisch suchst, der hat aber untenrum die falsche Farbe. Da fragst du dann auch, gibt's den Fußrad auch? Ja. Wo ist da der Sinn? Was? Als Kinder hatten Ella und ich immer das Gefühl, wir beide müssen es mit der ganzen Welt Ja. Ja, kehren wir's unter den Teppich, ist nie passiert. Alexa, schalte dich wieder ein. Schön sein, so jemanden zu haben. Sprengi schreibt, Flasch macht Sprengi-Witze, das gefällt mir nicht. Badumts. Und darum geht's in dieser Geschichte. Stell dich allen Widrigkeiten, egal wie schwierig, zusammen. Ich glaub trotzdem, eine Nummer kleiner hätt's auch getan. Aber ja, das war ein typischer Sprengi-Witz gewesen. Zu tun haben. Ja, aber ich begreif nicht, wie wir irgendeine Chance gegen dieses Ding haben sollen. Oh, wir kriegen noch Verstärkung. Sei unbesorgt. Da wieder beide unser Gackerl einstecken, wenn man sie braucht. Oh, ich hab's bloß antitschen müssen, weißt du schon? Oh, da geht irgendeine Energie in den Schwarf rein. Ich hab's genau gesehen, das heißt nichts Gutes. Kann ich mich da aufschwingen? Ich schwing mich mal da um. Tu mich da reindüdeln. Ich steck mal da meine Gackerl rein. Ja. Es ist aber nichts passiert, ne? Jetzt warte mal. Jetzt warte mal. Das gibt irgendeinen Impuls, oder was? Ach, wir müssen das Zeit... Ja, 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 der Impuls kommt dann da daher. Ah, ja, schneller, schneller, schneller. Ja, da muss ich hin. Oder schaffst du das allein? Na ja, wenn ich halt Sprint drucken darf, dann darf das gehen. Geh ich da um und dann nochmal. Schon gelangt? Nein, ist schon so gemacht, dass es ums Arschlecken nicht geht. Also. Komm ich wieder zurück. Aber du musst die dann sofort, jetzt pass auf, du musst die dann sofort. Ja, ich lass sie einfach drin. Ja, das wird nicht funktionieren. Ja, probier. Ach so. Also nein, ich mein, genau. Und ich spring dann direkt weiter und dann müssen wir wahrscheinlich noch eins weiter. Ich glaub, vier Etappen sind's. Jetzt sprint ich weiter. Kann sein. Schwing mich da um. Ah ja, meins ist jetzt auch weg. Ah, da rein und jetzt müssen wir das letzte finden. Ich weiß aber nicht, wo das ist. Geht schon weiter, geht schon weiter, geht schon weiter. Ah ja, da hat man ein bisschen Zeit. Dann probier ich. Ah, und da müssen wir dann beide, da müssen wir's beide einstecken. Dann. Okay. Ja. Einer hätt noch Platz. Was? Aber jetzt warte, jetzt hätt ich die Idee, genau, du mal hin, weil dann Hätt man direkt Rotzglocken, so schlecht war der. So, und ich geh gleich direkt um, glaub ich. Genau, Vollsprint, Vollsprint, Vollsprint. Und dann das Ei, du rechts rein. Schaffen wir das? Du kannst dich da aufziehen. Ja, du bist fünfmal so schnell, wenn du ziehst. Jetzt stirbt er auch noch! Ja, ich bin da reingebackt. Hast du das nicht gesehen? Ja, da hab ich jetzt nicht aufgepasst. Hat eigentlich irgendjemand mitzählt, wer für wie viele Tode verantwortlich ist? Wo ist denn der Wolfegg eigentlich? Hat der nicht so einen Scheiß mit zusammengezählt? Gas, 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 Gas. Jo. Gas, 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 Gas. Mein Gackerl ist drin. Gackerl rein. Wohl. Und jetzt haben wir einen Drachen aufgesprengt, oder was? Ah, Gott sei Dank. Essen. Drachenei. Oh. Also 3D-Plattformer du ich mich oft hart mit der Entfernung zu so Plattformdingen. Das weiß ich nicht warum. Viel zu blöd dafür. Willkommen in der Höhle des Wiegenlieds. Du sagst das so, als sollte ich wissen, was das ist. Leg einfach dein Ei da unten ab und du wirst es erleben. Wir legen ja erstmal unsere Gackerl ab. Was passiert, wenn ich ins Wasser spring? Ja, das ist Kann ich schwimmen? Hab ich mich nicht einmal in ein Wiesel verwandeln können, das voll schnell schwimmen hat können? Müssen wir unser Ei platzieren. Der Wolfegg ist halt tatsächlich da. I have been summoned. Geiler Typ, Mister Wolfegg. Press F in Wolfegg. Los. No, jetzt haben wir Babydrach. No. Ihr beiden Süßen, herzlich willkommen auf der Welt. No. Alles gut? Komm nur. Ich hab einen Glurak. Bist du nicht wundervoll? Du hast, Scheiße, wie heißt der Blaue? Ja, meiner ist von Yu-Gi-Oh! Spring da rein. Komm schon. Gut so. Mio. Ich kann nicht glauben, was ich da mache. Was denn, du hast einen Drachen am Bugel? Mehr die auch haben. Wenn einen sag jetzt. Der ist dein bester Freund, brauchst dich nie wieder was stressen. Hey, hör auf damit. Was nicht? Oh, ich denke, sie möchte kuscheln. Ja. Eure Drachen werden euch den Weg zum nächsten Tempel weisen. Klöten, Entschuldigung. Folge mir. Ich sagte, hör auf. Nicht. Weiß nicht, warum ich so zickig bin. Oh, jetzt müssen wir bodeln, Jay. Ich schubs uns an. La Paloma, oh hey. Den Fluss runter. Einmal muss das vorbei sein. Stimmt, der weiße Drache mit eiskaltem Blick und der Glurak. Scheiße, wie lang hab ich ein weißer Drache mit eiskaltem Blick? Ich beschwöre, weißer Drache mit eiskaltem Blick! Und was war das andere? Der schwarze Magier, den weiß ich auch noch. Und das komische. Ach du Scheiße, was? Ich habe über Raider nachgedacht. Was ist denn mit unserem Lieblingskumpel? Ich meine, Ja, das ist wie beim echten Paddeln. Das ist wie beim echten Paddeln, hab ich mir auch grad gedacht. Und? Du mit Paddeln, du mit Paddeln. Ja, das kriegen wir schon hin. Und schon paddel ich die eins. Wie hoch der Preis? Ganz klar. Kriegst sofort einen mit dem Paddel. Warte, ich lass aus. Ach so. Ah, nee, dann nicht, dann nicht, dann nicht, dann nicht. Guck mal. Wenn wir für scharfe Kurven müssen wir vielleicht beide paddeln. Da kannst recht haben. Scharfe Kurven gehen nur zu zweit. Ja, Vollgas. So vor oder zieht die Strömung an? Oh, die Strömung zieht an. Kann man nicht einfach das Paddel? Stunten lassen. Kann man schnell einen Tokyo-Drift einspielen? Die Strömung wird definitiv. Oh, Alter, das Ding lenkt, ein Scheißdreck lenkt das Ding! Lenkt einmal besser, einmal schlechter. Aber schon, ich bin synchron, dass wir einen Paddelwechsel machen. Ja, ich hab's mir kurz überlegt, aber ich denk, na, einer geht noch. Da lenkt er sofort wieder so krass nach links. Jetzt halt. Anscheinend sind wir in Sicherheit. Du nochmal? Leichte Kurve. Ah, das haben wir. Wenn wir das nicht gemeistert haben, dann weiß ich's auch nicht. Gleich mal Like-Button smashen. Hat der Gustav seinen Like-Button jetzt schon einmal gefunden? Was ist denn los? Gustav, wie schauen wir aus? Gustav. Gustav. Aber jetzt macht der Drachen. Nein, nicht paddeln und Drache. Nein, nicht. Ich paddel rechts. Ich paddel dann links. Du, mit Welle. Ich glaub, wir paddeln da überhaupt nix. Ich glaub, wir paddeln da überhaupt nix, ne? So, ja, wir meisten da so. Hoppala. Oh, oh, oh. Easy. Jetzt weiß ich auch, wenn unsere Drachen fliegen könnten. Wo gehen wir, ich weiß nicht, wo wir hin müssen. Mittig, mittig. Dann gehen wir links. Links, ja. Lassen wir grob so. Ah, stabil, stabil, stabile Seitenlage. Könnten unsere kleinen Freunde uns nicht vielleicht helfen? Herrgott. Geduld, sie sind noch klein. Oh! Oh, lange. Muss lange. Was ist da schon wieder los? Was ist jetzt? Ach so, gut, das gehört so, Gott sei Dank. Das muss so. Ich bin im Baum gelandet. Du bist im Baum hängen geblieben. Was? Ich fest. Ich muss E smashen für. Nein, muss ich's halten oder drücken? Oh, wir können ein bisschen flattern. Der Drache kann auf LT ein bisschen rumflattern. Ja, weil ich hab ein LT auf meinem Keyboard. Ja, kauf dich mal einen Controller, du Spacken! Was ist denn jetzt? I'm gonna catch you! No! Muss man halten, klettern mit Geht's euch gut? Sprung. Was? Ja. Klettern mit Sprung. Alles gut. Wieder Ich sag's, wie es ist, ich hab's gar nicht gelesen, ich hab einfach Tasten gedrückt. Hat funktioniert. Einfach irgendwas, gesehen, wie ich irgendwas reingesmasht. Wo gehen wir? Links oder rechts? geflogen sind? fliegen, Dummerchen, sondern gleiten. Halten, gleiten. Ich hab schon wieder die Befürchtung. Was? Halten, gleiten? Halten, gleiten. Ich konn gleiten. Ich weiß net, ich konn das deiner net. Nein. Ich konn gleiten. Meiner mag net. Und wir haben uns sowieso aufteilen müssen, weil einer von uns da wahrscheinlich net weiterkommt. Ich glaub, deiner kann gleiten und meiner kann kraxeln. Quasi. Ja, aber wieso, was soll denn der Drache dir beim Kraxeln? Ach, der hat so einen langen Schwanz schon hin. Ein Drachenschwanz. Aus die Klöten ist ein Drachenschwanz geworden. Wie alt hab ich gesagt am Montag bin ich jetzt dann? Was ist da los? So, umschwingen. Ah, bester Drache, ich, weißt, ich hab den besten Drachen. Meiner ist viel cooler. Meiner ist viel cooler. Lass mich raten, da kann man sich aufschwingen. Jawohl. Na, da kannst du gar net oben gleiten, Jay. Ich war schneller. Gustav. Gustav. Wo ist jetzt der Gustav? Ja, aber YouTube hat wieder mal ein Schlagerl, drum war er net da. Likes bereits dagelassen. Muss bloß noch der Rest vom Chat nachziehen. Ja, siehst du, der Gustav hat Ahnung. Macht einmal im Jahr macht er sein Goschen auf im Chat drin, sonst schaut er umeinander und hat Ahnung. Alter. Ich weiß, was ist. Ich weiß net, weiß überhaupt net, wo. Ja, ich muss da müssen wir uns da umkraxeln, oder? Ah, nein, du musst mich auffahren. Ah, warte, warte, warte. Muss ich auffahren und dann da so rumtüdeln. Dann tüdel ich da rüber und dann mach ich hier den Schalter und dann geht die Bude auf, du. Das sag dir ich. Also ich mein net, dass die Bude da jetzt aufgeht, schau. Alter, was macht einer so ein komisches Geräusch da? Alter, warum bin ich jetzt? Ich hab nix drücken können. Warte mal. No, so nochmal. Jetzt ist es gegangen. So, und da müssen wir uns jetzt aufschleudern lassen. Ah, ja! Niemand verurteilt dich, wenn du ein bisschen rumspielst, Mio. Die Zeit zum Rumspielen. Niemand verurteilt dich, wenn du ein bisschen an dir herumspielst. Dann also, ja, du bist auf der falschen Seite, ne? Mir hat's einfach Vollgas rausgeschwappt. Schwapp mich, schwapp mich halt. Falsche Richtung. Oh, okay. Ich versuch mich da mal irgendwie. Nein, aber da war überhaupt noch kein Wasser net! Absoluter Beschiss! Wie viel haben wir schon? Ja, haben wir schon bei 350, leck mich doch am Arsch. Ich muss jetzt hier, dass ich nicht. Okay, der mittlere geht komplett unter. Ich verstehe. Komm. Komm. Komm, komm. Haben wir's schon. Hoppala. Hoffen wir, dass das noch funktioniert. Es ist wirklich ein Depp-Schlachtfest. Ich glaub, da sind über 200 Depp verloren auf die Spiel gegangen. Die Frage ist, was. Ah, jetzt kann ich da rauf, warte mal. Und jetzt kann ich da umspringen. Wow! Ja, super, okay. Alter, mit dem hab ich jetzt auch nicht gerechnet. Kruzifix! Ja, wir müssen mit so etwas immer rechnen. Mhm. Muss ich allzeit bereit sein. Bitte noch einmal. Schießen Sie mich hinüber. Und dann muss ich halt. Bitte schießen. Alter, da komm ich niemals so weit. Du hättest vielleicht oben noch einen Double Jump machen müssen, hä? Warte mal, ist da noch was anderes, wo man sich. Da noch irgendwo was anderes, wo ich mich einhalten kann? Was ist denn das da links? Das schaut aus wie eine Seilbahn, die wo du dann drüben aktivieren musst, weil da der Hebel ist. Ich schätz, wenn ich die aufschleudern. Schleudern Sie mich mal. Double Jump. Ja, ja. Ah, jetzt bin ich ja fünfmal so weit oben wie vorher. Ich bin vorher auch noch, bin da vorher auch noch umeinander gesprungen. Brauch ich nicht mehr einen Drachen, dass ich da rumkomme. So, Schalter aktivieren und dann musst du die da irgendwie um. Ja, da ist ein Haken. Muss sie sich ranhakeln. Kommen Sie bitte zurück. Schwing. Jetzt guckt euch nur an, ein Herz und eine Seele. Schawing. Warum zittert mein Drache, Zoe? Was zitterst denn so? Was? Kauf dir die Nikon, die ist besser. Ah, ich muss nochmal halten. Müssen wir die ganze Zeit halten, glaub ich. Ach so. So, die Frage ist nun, sicher sein, glaub ich. Da kommen wir auch wieder voll weit da oben zurück aus, was auch immer das ist. Wir gehen nur vorwärts. Da gibt's so viel Schalter, aber mir kemmen bloß den da betätigen, ey. Betätigen, ey. Ich betätige mal. Ich seh, auf der gegenüberliegenden Seite gingen die Schalter noch. Ach so, das is. But why? Da war da a Lortan gewesen. Ach so. Ja, und jetzt? Ja, jetzt, wart, jetzt geh ich obi und tu den Schalter schaltern. Hoffe ich zumindest. Kommt mir bloß vor. Pull the lever, Rogue. Dere aus Wern, schreibt der Herr Ülger. Wäre, wäre Fahrradkette. Das ist die Frage, was du da betreiben kannst, da oben. Drück einmal den Hebel. Jetzt du. Ja, ja. Da wird nix gehen. Nein. Müssen wir das zu zweit machen, seh ich das richtig? Fahr mal wieder. Ja, jetzt bleibt mir das Hirn kurz stehen, wart. Fahr mal wieder um, ich bleib mal drauf stehen. Ah, vielleicht kann ich umspringen, meinst du, wenn das so über nicht, oder? Nein. Nein, glaub ich jetzt nicht. Aber irgendwie muss ich da, irgendwo muss man da aufkommen, wo du Ja, theoretisch kannst, leg doch einen Schalter um und hupf runter. Ja, das ist der Plan. Ach so. Ich arbeite dran. Warum bist du nicht runtergehupft? Ja, weil ich auch nicht dran gedacht hab, dass man da hinten dann aufkommt wahrscheinlich. Jetzt, wart, jetzt drücken wir da den Schalter, ich springe runter, lass dich wieder herfahren. Nein, nicht da. Müssen da irgendwie auf. Nein, fahr halt. Lass es dir schmecken, aber sabber mich nicht voll. Oh, ich kann meinen Drachen fordern schon. Fütter mich. Gönn dir einen Snack, kriegst du Achievement. Du Vogelkind, jetzt hol den Scheißdreck wieder zurück, fahr um und dann schickst ihn wieder zurück, aber beim Zurückschicken springst du runter. Ach so, anders, ja, ist mir einfach das Hirn stehen geblieben. Das hat aber auch 4000 Grad, das sehen wir. Da ist was dran. Was mich ein bissel irritiert, ist, dass bei dir beide Schalter grün angezeigt werden. Ja, weil ich mir aussuchen kann, was für einen. Also. Jo, normal. Njau. Njau. Ja, jetzt gut, das brachialste Rätsel ist das jetzt nicht. Mich hat's schon überfordert. Ist schon gut gewesen. Na, aber da waren sie jetzt ein bissel unkreativ. Also da hätt's bessere Ideen gegeben, oder? Ja. Ja. Oh, was war's das schon wieder? Nein, das ist doch so ein typischer Glitch-Ding, oder? Ja, da ist aber meistens dann der Abschnitt gar. Warum steht denn da hinten der Panzer? Warum steht da hinten der Panzer? Weil wir in die Fantasiewelt wiederkommen, oder? Na, da mag ich nicht hin. Ich mag einen Bossfight, mag ich haben. Oh, stimmt. Ach, das ist wieder irgendein behinderter Nebenstrang. Alter, ich bin blind. Ich mag keine Nebenstränge mehr. Diese Geschichte wurde durch die Videospiele in meiner Kindheit inspiriert. Videospiele? Moni, gerne, Moni. Merci für 26 Monate. Habe die Ehre, war länger nicht da. Wie geht's dir so, Birger? Es ist mitten im Sommer. Sommerpause steht vor der Haustür. Wochenende ist Volksfest. Ja, besser wird's nicht. Recht viel besser wie. Oh, jetzt müssen wir surfen. Bonnie, merci dir. Kuss auf die Nuss. Alter, wir können Tricks machen, ja, aber wir haben Scores. Oh, das ist mit 1080! Wow! Ja, kann ich da nur auf X einen. Kann ich da auf X nur einen Trick machen, oder was? Ah! Oh, Extremtrick auf E. Extremtrick auf E! Und, oh, ich hab einen Supertrick. Oh, Scheiße, mir hat's zerbatzt. Ich hab einen Supertrick. Ja, oh! Oh, da kann man sliden. Da. Oh, das machen wir wie in Tony Hawk's Pro Skater. Du musst die Lane wechseln und, ja, da kriegst du eine fette Combo rein. Uh, das war knapp. Oh, ich muss sliden. Los geht's. Shit, fucking car, wo muss ich hin? Ich bin einfach runter. Ich hab überhaupt nichts gecheckt. Nicht so schlimm. Soll jetzt das? Alter, ich kann's gar nicht, ey. Okay. Ich glaub, ich hab's verloren. Ja, ich hab schon Tony Hawk's gespielt, da warst du noch in Abrahams Wurschtkässel, du. Das glaub ich nicht. Das glaub ich schon. Als wäre es kinderleicht. Was ist das jetzt? Das ist verrückte Scheiße. Na, warte, wir haben wieder in so einem Ding da drin, wo's abgeht wie im Affenstall, Alter. Ah, leck, das war nix. Ach so, da hätten wir eh alles klar. Oh shit! Ah, fuck! Zählt bloß als einer. Kruzifix nochmal! Bei mir schaut Gott sei Dank eh keiner zu, oder? Ich weiß net. Oh, shit. Is das a Halfpipe? Na! Verdammt nochmal! 2000 Punkte verloren, weil ich irgendeinen Scheiß mach da. Und slide. Und slide. Richtig ab! Jetzt geht's richtig ab. Ich seh überhaupt nicht, wo ich sie balancieren soll. Wer soll denn da irgendwas sehen? Bereit, Zoe? Greif nach den Sternen! Ich tu gar nichts und es geht auch. Das heißt, greif nach den Sternen, Alter. High Five! Was soll ich machen? Okay, das war a coole High Five. Muss ma einer lassen. Und jetzt gehen wir da rein. Das war irre, Zoe! Yeah! Das wird krass! Ja. Die Dinger riesig. Au! Ah, easy. Wow. Wir arbeiten dran, wir arbeiten dran. Das war dumm. Ah, ich muss sliden. Nein, das war dumm! Da waren wir zu greedy. Nein, da waren wir zu greedy. Nicht so greedy sein, nicht so greedy sein. Okay, das hätt ich nicht, ja, ich hätt's nicht da sollen. Jetzt auch nicht da sein! Zu greedy! Ah, wird schon, wird schon, wird schon, wird schon. Bombe! Und haben wir den neu. Überhaupt keine Ahnung, was da passiert, aber einfach flippen. Einfach flippen, weil's eh nicht hilft. Bin gestorben. Ich weiß nicht, wie viel Plus-Death das wir brauchen, aber anscheinend 15. Konzentration. Auf den Preis! Was für ein Ritt! Was? Was für ein Ritt. Ich bin Erster. Ja, cool, ja, hat mich ein bissl an 1080 und Tony Hawk's Pro Skater erinnert. Aber der Death Counter, mein ich, muss jetzt einmal dreimal einiges. Acht Death, ein paar hab ich ja Zeit, aber nicht alle. Ich verlange eine Revanche. Haben wir noch einen? Du willst. Da, bis 360 lass ich's zählen. Ich dachte nicht, dass du so gut snowboarden kannst, Zoe. Weil man da nirgends scheißen darf. Hör mal. Ja. Deswegen bin ich so schlecht. Birger vorher, nein, kein Nebenstrang. Birger jetzt, geil, ich bin Tony Hawk. Ja, ich weiß es, ich weiß es. Ich bin froh, dass ich den retten konnte. 360 Death. Wollen wir? Schön aufpasst, springen. So. Gut, dass wir den Nebenstrang gemacht haben. So. Traumhaft. Wo jetzt? Alter, da, die goldenen Eier, glaub ich, da. Da, glaub ich, müssen wir lang. Ach so. Geh jetzt mal hier hin. Dann geh ich hier hin. Dann geh ich da hin. So, wieso? Achso, da kann man was tun. Hey, hier gibt's ein paar flache Steine. Flache Steine. Das ist halt schon witzig, dass sie lauter so einen eigentlich sinnlosen Blödsinn einbauen, aber. Ah, der war gut. Wieso haben wir keinen Zähler nicht dabei? Kann man da vielleicht irgendwas runterschießen oder so? Ah, das war ein Schund. Glaub ich nicht. Schund! Oh, jetzt hat's mich nicht aufgeschossen. Kurz vor 9 schon 30 Death. Sauber, sag ich. Ja, mei. Die anderen 300 basieren auch auf dem Spiel. Und springen. Oh, das ist, glaub ich, meine Sache. Ich dreh mal am Rad. Drehen Sie mal am Radl dran. Was passiert dann? Passiert da irgendwas? Passiert hier irgendwas? Ich weiß nicht. Na, anscheinend nicht. Jetzt bin ich, glaub ich, gleich ganz oben. Ach so, mein Gott, nein. Da san mehrere Radl dort und die dreht's wahrscheinlich obi, wenn's. Oh, lol. Das hat ihn einfach nicht gegrabt. Frage is, wo ich jetzt da hin muss. Wieso is da a Hagel dort und wo führt mich der Hagel hin? Aber anscheinend, da komm ich net auf. Doch, du kommst zu mir da um. Nein, du musst ans Radl weiter und ich muss da am Hagel weiter. Ich dreh am Rad. Die Frage is aber, wo soll mich das hinschwingen? Ich check's net ganz. Wo soll mich das hinschwingen? Wart mal, kann ich auffikraxeln irgendwie? Ah. Wo soll mich denn das hinschwingen? Ich check's net! Die Sache hat a Hacke. Ah ja. Aber jetzt, wie sollst denn das aber auch machen da? Kann ich irgendwie? Na. Hä? Da muss ich jetzt mal einen schreiben, mein ich. Ich schau jetzt grad dir zu auf der rechten Seite. Ja, weil ich hinten und vorn net check, was das soll. Aber halt hinten und vorn. Das Einzige, was man mir vorstellen kann, is, dass, kann man die umdrehen, dass die andersrum drehen? Ja, ich weiß net, wo ich da hin soll. Was tust denn du da drüben? Ja, aber ich häng da an dem Hagel und such einen Weg, wo's bei mir weitergeht, aber ich schwing halt im Kreis da ein wenig umeinander, was soll ich machen? Aber ich weiß net, wo ich hin soll. Zurück auf die letzte Plattform. Ja, da is was komisches Lila, gell? Wart einmal, wart einmal, wart einmal. Uh, das war knapp. Oder? Ach, ich muss mich da aufistellen. Ja, okay. Und dann drehen sich die Dinger rückwärts. Genau das hab ich mir gedacht. Also pass auf, jetzt gehen wir da auf. Ja, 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 ich hab schon gespringt. Ich schreib nur einen Topf, damit nichts passiert. Und jetzt wirst du da auf müssen, dann kannst du wahrscheinlich mit meinem Hagel da oben irgendwas machen, nehme ich an. Romy? Bitte, bitte bringen Sie den Haken nach oben. Oder so. Ah ja, hallo. Bin da, bin da. Hallo. In Ordnung. Ich bin's da. Dann weiter. Los. Das is wieder was für die, da is was für mich. Wart einmal, das is wieder so ein Ziegerer. Tu mir irgendwas, weil ich schätz das, ja genau, das hab ich mir gedacht. Lass mich umflattern. Machst den anderen Pfosten in die. Und ich den Schalter da drücken und dann Geschafft! Ah ja. Geht das Ding da auf, aber da kommt trotzdem keiner um, weder ich noch du. Ich glaub, dass der umfällt, oder? Nein, da is ein F. Also. Wart, ich probier was. Ach so, da kann man sich einhageln, so. Oh, Schlittern. Schlitter, schlitter bissel. Schneller bissel. Nicht so schnell. Nicht so schnell. Bin also grundlegend für das ganze Game kann man schon mal echt ein Triple F für die Leveldesigner geben. Das is wirklich wahr. Ja, da is so viel Abwechslung und so viel unterschiedlicher Zeig dort und eigentlich jede der ganze Bums, schau mal rundum, das muss ja einer irgendwo bastelt haben, den ganzen Scheißdreck. Ja, ja, natürlich. Das mein ich, das kommt ja noch dazu. Und dann han das wirklich eigentlich schön gemachte Level. Und nicht irgendein 0815 Scheißdreck. Ich weiß nicht warum, der Floor is eigentlich nicht Lava, aber trotzdem. Das schaut mir gefährlich an. Spring du mal voran. Wenn's gefährlich ist, spring einfach drüber. Tsching, tschang. Tschüss. Ja, gut. Für mich stinkt's ein bissel jetzt dann gleich nach Boss irgendwie. So is Ja, darf einmal Zeit werden, gell? Oh, es ist ein Rätselquiz. Nein, ist nicht. Da muss ich die aufschießen. Ja, spülen Sie mich hinab. Ich schwab die auf. Was is denn jetzt das, Alter? Oh Gott, wie oft wirst du mich da jetzt umbringen? Ich weiß genau, was das Ding tut. Irgendwo sprudeln Sachen in die. Das Smiley Face. Oder ist das ein Smiley Face bei dir da unten? Das ist ein Smiley Face bei mir, ja. Das strullt quasi da das Wasser auf. Die Frage ist, ja genau, da, du musst einen Fuß drücken. Du musst einen Fuß drücken. Wart, bleibt der sprudelnd, wenn du oben bleibst? Bleibt da. So. So. Oh, ich war der Golfschläger, der Golfschläger! Ja. Der Golfschläger! Oh. Ach so, das ist der falsche Golf. Ja, aber Boah, leck, es gibt halt zwei Golfschläger. Ein Eisen oder ein Putter, das muss ich wissen, ja? Ja, ziemlich identisch. So. Ich glaub, den, also wir haben Fuß, ja. Okay, Fuß und dann den anderen Tüdel, Tüdel. Okay, machen. Und da, bitte nicht noch einen hinten rein. Doch! Schüssel! Zum Schüssel! Zum Schüssel! Und dann brauchen wir, oh Gott, ja, ein Flieger! Ein Flieger! Zu spät, nimm den. Da ist ein Kapperl drüber! Okay, jetzt kann man, jetzt kann man, jetzt kann man, ich bin da. Ah, das war absolutes Pro-Game. Flieger, Suppenschüssel. Suppenschüssel, Flieger, Golfschläger, aber leck mich doch am Arsch! Und dann kommen wieder solche kurzen Einlagen, die eigentlich wirklich witzig gemacht sind. Also, oh, ich muss mal halten. Bitte einmal halten. Ja, der Terry hat recht. Zero Depth, doch einmal haben wir gestanden. Ganz Zero Wahnsinn, aber ich hab da keinen gesehen. Flasch! Schüssel! Ja. So, ich muss links, glaub ich. So drum. Bringen wir jetzt einmal ganz gekonnt drüber, hätte ich vorgeschlagen. Flotter Mann. Oh, das hier kommt mir bekannt vor. Darauf wette ich. Oh, jetzt müssen wir uns die Drachen präsentieren, oder was tun wir jetzt? Was opfern? Present your dragon! Die, wenn wir jetzt opfern müssen, dann scheiß ich her, das ist doch schon klar. Die Guten. Oh, werden sie jetzt größer? Ist das magisches Wasser? Oh, kriegen wir jetzt große Drachen? Oder kriegen wir einen Fusionsdrachen? Oh! Toll, ich hab einen Kugeldrachen. Wow. Glurak digitiert zu. Ich weiß schon, ist der falsche Spiel, falls jetzt wieder irgendein kluggeschissen Chat kommt. Zoe? Oh, meiner ist wütend. Oh, oh. Nein, das ist ein guter, das ist safe da. Dann los. Nice. Und mein Flugmap, Fluglevel. Mir erinnert es ein bisschen an Doom. Schenk ihr Vertrauen und sie vertraut dir. Ja, cool wär's schon. Stell dir vor, du hast so einen Drachen als Spezi. Das wär eigentlich schon witzig. Hey, fliegen wir schnell zum Netto. Paar Flaschen Korn. Du fliegst. Also, wenn ich einen Drachen hab, flieg ich nimmer zum Netto, dann flieg ich zum Edeka. Schneller und stärker könnt ihr den Pfad zum nächsten Tempel einschlagen. Cooler Abschnitt. Die Fantasy-Dinger sind irgendwie cooler wie die Sci-Fi-Dinger. Festhalten. Oh. Klötenzähmen leicht gemacht. Durch den Wasserfall. Der Klötles. Okay. Wow. Langsam, langsam, langsam. Alter, der Maul. Der hätt auch das Loch schneller gebuddelt, das ist richtig. Also, was kann jetzt der? Der. Oh, ich kann Säure kotzen! Ich sag's dir, wie's ist. Wie du grad vorher draht hast, hat das ausgeschaut, als wär's aus dem anderen End rausgekommen. Aber ich kann, oder? Was kannst du? Jetzt warte mal, du weißt, du kennst ja meinen Handy-Klingelton, oder? Na. Nee. Na, na, weiß ich grad nicht. Und Sonic 2 als Bonus-Level. Boah, man kann fliegen! Nee, nee. Wow. Oh, ich kann fliegen und kotzen! Best Game ever! Ich kann nur rollen. Alter, willst du mir rollen oder was? Das ist alles, was ich kann, rollen. Alter, wo kommt denn die ganze Kotze her? Wir haben nämlich gestern wieder gesoffen. Was ist da los? Ah, wahrscheinlich kannst du jetzt da Warte, kann ich eigentlich umschalten oder so? Jetzt warte mal. Ich flieg jetzt da einfach, weil's, man steuert sich auch schön. Achso, der kann einfach. Schönheit hat Klauen. Oh, da ist irgendeine Blume. Blume, was macht die Blume? Die schleudert mich wahrscheinlich in den Tee. Los, schleudert mich. Nice. Dann mit da um. Ah, freilich gehen wir mit da um. Schweimen wir noch umeinander. Ah, schau hin. Kümmert mich nix. Da, ich kotz dich über den Haufen. Oh, das is Säure gegen Eisen. Ihr scheint ja gut zu harmonieren. Ich glaub, uns wird da grad die Bossmechanik erklärt. Tu mal du was mit den Ritterrüstungen, roll einmal in die Ritterrüstung rein. Kannst du, Aha. Ich kann halt einfach gar nix. Ich wollt's jetzt nicht so direkt sagen, aber anscheinend kann dein blauer Drache gar nix. Ah, na doch, du kannst die Tier aufrollen. Ah ja, siehst du. Hundertprozentig, ja, freilich, schau hier. Wirft den Gwamperten im Tier rein, was sonst? Wirft den Gwamperten im Tier rein. Ich kotz die Eisenkugel zusammen. Und ich muss die in das Gefäß da reinrollen. Wart, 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 wart! Ich stell mich drunter, was passiert dann? Wart, die schwingt aber, die schwingt ein bissel arg. Ich schwing dein Ding noch. Ich will, dass mer auf den Kopf fallt. Hat nicht funktioniert. Ah, und du kannst es jetzt so. Klonk. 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 Hoppala. Das ist übrigens die neue TV-Show von Stefan Raab. Drachenball. Dragon Ball. Ja, scheiße. Dragon Ball Raab. Ah, fuck. Ja, alles versaut. Komplette Kindheit am Arsch. Warte, da kommst jetzt du wahrscheinlich so nicht um. Ah, doch. Aber ich muss. Yippie, Physik! Keine Sorge, ich war früher beim Rollkommando. Kowalski, Rollkommando! So, und jetzt. Wieso hab ich jetzt die Ketten da speinen müssen? Erschließt sich mir nicht ganz, aber gut. Sind Sie schon da? Ich bin schon da. Was sind das für Kristalle? Ich tu fliegen. Weiteres Anzeichen, dass das Reich stirbt. Ich tu fliegen. Ich fliege da mal jetzt da links auf. Wird schon alles seine Richtigkeit haben. Was ist denn hier? Bissel eingeschwommen ins Viech. Wieso fliegen jetzt die zwei Dinger da davon? Ja, okay. Ich hab da was gefunden, das schaut verdächtig aus. Verdächtig? Das ist, ja. Oh, das schaut nach verdächtigen, riesengroßen Drachenarschloch aus. Schaut mir aber auch ein bissel so aus, als müsst da ein Stor ein oder so. Ja, ja. Nein, du kugelst jetzt so nicht ein. Das Und zwar da, da schau hin, das ist so ein Drehding, das muss ich drehen. Ja, genau, und ich muss, 100%. Und ich muss irgendwie aufkommen wahrscheinlich. Warte mal. Nein, ich glaub eher, dass wir da was reinschleudern müssen. In die Drachenmumu. Ich weiß nicht, wo du da Arschloch siehst, aber ja. Ja, ich bin sehr anal fixiert. Ja, so, Oh, ich tu mir Drachenfrucht essen, vielleicht hilft die was. In One Piece hilft's was. Jetzt warte mal, ich fliege mal da oben. Ich kann nicht da oben fliegen. Jetzt warte mal, ich fliege jetzt mal da. Gucken wir mal da oben. Die komischen Steine da, die kann ja ich abkotzen. Da sind ja Ketten dran, jetzt pass auf. Ich hab's, glaub ich, schon rausgefunden. Jetzt, ich halt das voll zum Kotzen. So, jetzt pass auf. Kann ich da? Nein. Oh, oh, oh. Irgendwie muss ich da an die Ketten ohne und da ohne speiben. Die Frage ist, wie? Aber ja, jetzt warte mal, du kannst doch da eigentlich über die Steine da aufgraben, oder nicht? Warte mal, der Turm ist auch so rot markiert und alles, wo ich was tun kann, ist sowieso rot markiert. Verdächtig bleibt der immer an den Dingen stehen da, ne? Der bleibt nicht random stehen, glaub ich. Ich weiß bloß nicht, wie ich hinkomm. Ach so, wart, ich roll da nur mit. So, man sieht da oben. Oh, ja. Ja, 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 probieren wir mal. Ja, easy. So, jetzt halt. Und jetzt roll ich die. Wo schweben die jetzt hin? Das ist eigentlich wurscht, weil ich, glaub ich, auf beide Seiten muss. Ja, lass mich mal da. Ah, haut hin. Haut auch hin. So, mal ohne speiben. Schauen wir, was passiert. Dreht sich da irgendwas? Ja, der Drache. Ach, und beim zweiten lässt er wahrscheinlich seine Flügel dann frei. So, jetzt komm ich wieder zurück. Dreh mal das Ding. Ja, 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 lass so, lass so, vielleicht komm ich da hin. Nochmal. Das wird beschissen knapp, das wird beschissen knapp, das wird beschissen knapp. Aber es funzt. Ja, passt. Ah, ich seh da nur Pro Gaming. Oh ja, hat jemand geschrieben, er sieht nur Pro Gaming. Tja, gay! Also, was soll ich eigentlich da? Ich kann da sowieso rumfliegen. Also gut. Ich kann da rumfliegen. Ganz schön gemütlich. Hoffentlich taucht kein Esel auf. Roll mal da ohne. Hoffentlich taucht kein Esel auf. Check ich das? Ich lass da noch ein wenig, dann erklär ich's dir. Hast du das gesehen? Das schaut aus, als müsstest du ja mit dem Gosch schnell speiben, ne? Schlaffer Pimmel. Eingeschwommen. Und dann geht's Tirl auf. Normalerweise geht's umdreht. Egal. Hast du Shrek angeschaut? Tatsächlich, nein. Das ist schade. Weil Shrek eigentlich alle drei Teile richtig gute Filme sind. Oh, ich kann da durch ein Ding durchfliegen. Wieso tu ich denn das nicht? Ich geh nochmal zurück. Ich geh nochmal zurück. Ich flieg da durch. Weil ich's kann. Jetzt hat's ein bissel was kurz gehabt von Dragonflight. So schaut in Dragonflight. Ja, wieder kläglich versagt. Ja, wieder. Nein, ich wollt bloß noch den Kristall da nochmal mitnehmen, weißt du. Ich glaub, ich hätt da auch was mitnehmen können. Ich muss ihm nur einen Topf schreiben. Muss ihm noch einen Topf schreiben, das hilft nicht. Oh Mann, ich muss mal wieder reinkotzen. Hui! Ja. Hallo? Oh, ich hab einen Schlitten gefunden. Die Frage ist jetzt, was der Schlitten tut. Ich kann da reinkotzen, dann gingen die Arme in Tee und wieder oben. Da geht's ja nur nach links. Ich sag jetzt nix. Hä? Ich hab auch drüber nachgedacht. Tu dich nicht runter. Ich hab kurz drüber nachgedacht und hab gesagt, nein. Arbeit macht frei, Arbeit macht nicht frei. Arbeit macht frei, Arbeit macht nicht frei. Ah, warte mal, das schaut aus, als müsst ich mich da reinhocken. Ey, da sind zwei Symbole, das sind. Also musst du mich ohne rollen? Ja, ich wollt's auch grad sagen. Ah ja. Oh, was hilft? Ach, und ich muss ihn festhalten. Wart. Ja, du musst kotzen naffe. Ja, Arbeit macht frei. Arbeit macht nicht frei. Doch, wart, nein, Arbeit, nochmal. Jetzt halt ihn fest. Jetzt hab ich ihn festgehalten. Ja, und jetzt wenn wir. Das siehst du, da machst eine Kugel und ich schieß die. Oh, und ich muss die da durchschießen. Wart, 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 wart. Noch im nächsten, noch im nächsten, bleib sitzen. Und tschüss. Feuer frei. Ja. Oh! Volle Wurst. Das Spiel ist teilweise so gut und so dumm. Bitte Arbeit unfrei machen. Moment, Moment, Moment. Oh. Jetzt muss ich fei früher mal, wart. Jetzt. Ja, jetzt im Prinzip. Ja. Easy, wie kommen Sie jemals da um? Das Muss ich selber umfliegen wieder, oder was? Geht das? Nein, ich kann da seitlich schon. Ah, ich glaub, dass du da den, ja, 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 du musst die. Aber wie soll ich denn da oben raufkommen? Aber warte mal, weil ich hab da eine Rollbahn quasi, weißt du schon? Roll mal. Klonk. Oh, oh, ah, jetzt fallen die Steine um. Ich mach da Brücken. Bitte geben Sie mir einen Brück. Ja, das muss gelangen. War's das schon? Ja, ich glaub schon. Ich weiß ja nicht. Ah, ja, das. Immer wenn ich die Flügel ausbaggel, dann tut er ein bissel in Tee flattern. Oh, ihr zwei seid ein starkes Paar. Oh, da haben wir wieder Rätselquiz. Oh Gott, da haben wir, oh, da haben wir aber mehrere Sachen. Warte mal, du kannst rechts irgendwas drucken und ich kann reinkotzen. Ach so. Ich kotze jetzt mal einfach irgendwo rein und schau, was passiert. Oder müssen wir Töne spielen? Alter. Ah, ich glaub, ich weiß, was wir da müssen. Und zwar, da fangen wir oben links. Was ist jetzt dieser Haken? Ah, da müssen wir den Ton beide spielen. Genau. Links dann nur ich und ganz unten nur du. Ja, okay. Das heißt, möglich. Fuß, Smiley Face. Okay, Fuß. Was Fuß, Smiley Face, du Brotkind? Links, das ist der Schuh. Das andere ist das umdrehte Ohr mit dem Helm, oder was weiß ich, was das ist. Ja, was denn? Halt doch dein Maul, du Brotkind. Okay. Der Eimer wurde somit abgelöst, Eimer ist jetzt out, aber jetzt ist jeder, aber halt dein Fotzen, du behindertes Brotkind. Ey, tu den Schuh einschmeißen. Schmeiß doch mal den Schuh rein. Schmeiß mir den Schuh rein, du Brotkind. Der Brot. So, ich schmeiß den Schuh. Ja, und jetzt? Okay, das war's vielleicht nicht. Nochmal. Aber da is halt null Reaktion, gell, da vorn. Also da leicht nix, oder was? Passiert halt aa gar nix. Müssen wir einfach noch da. Is da unten? Oh, da is ein tiefes Loch. Na, da ham wir im Arsch, wenn wir das nehmen. Was wir jetzt natürlich aa da können, du speibst random umeinander und ich roll da einfach irgendwo. Ja, ja, jetzt hat's aber so, wir müssen von unten nach oben. Nicht von oben nach unten. Du erst, dann ich. Jetzt beide. Ja. Und Fuß. Fuß rum. Sag's halt, Mann. Okay. Du Brotkind. Hau ab. Ist das sein Name oder seine Jobbezeichnung? Er war der General des Megalith. Speiberling, ich roll mittlerweile. Speiberling, wo ist das Speiberling? Also, rechts. Denk schon. Da vorn rechts. In der Ritterrüstung eingespannt. Kannst du nicht über meine Rollbahn gehen? Oder, das darf mich jetzt interessieren, weil das ist ja total für die Katz. Weißt du, was ich mein? Ja, doch, da könnt ich aa gehen, aber ich glaub, das ist wurscht. Ja, das werden so gemacht. Oh, Boss Arena! Ah, das stinkt dermaßen nach Boss Arena, dass es bloß noch schön wird. Oh. Ups, das ist der Thanatos, der Secret of Mana. What? Hör lieber auf sie. Nun denn, Brotkind. Es wird mir eine Ehre sein, die beiden letzten Drachen zu töten. Drachen töten. Okay, du musst unten einrollen, hab ich schon gesehen. Ja, ich rolle munter ein, ne? Komm schon, wir schaffen Ich speib, ich speib, ich weiß nicht, also generell Ritterrüstung, ich speib. Oh. Au! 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 Okay, das, da hab ich jetzt geschoffen. Ich schick mich, nicht sterben, nicht sterben, nicht sterben! Ich bin wieder da. Dieser Trotz wird euer Leiden nur verhöhnen. Ah, hat's dich schon. Oh. Ja, Alter, chill, chill mal. Chill mal. Alter, ich roll den dermaßen aus dem Leben. Ergebt euch, Ach du Scheiße. Kreaturen, und Oh, die muss ich totkotzen, das sind Eisenviecher. Oh ja. Viech liquidiert! Ich hab Auto-Aim. Geht schon. Echt jetzt? Ja. Nein, kack der Consolero. Ja, wieso sollen sie einer einmal nicht an, so gehen wie mir? Aus eurer Aua, aua. eine neue Rüstung fertigen. Du fertigst dir überhaupt nix, du Kackfrisur da draußen. Ich flieg einfach umeinander wie der Chef und speib irgendwo umeinander. Wie lang machst du jetzt das? Geh wieder her da. Nein, das, ey, du musst die Viecher, ich kann nicht rollen, solange die Viecher auf meinem Arsch sind. Oh, ach so! Speib, oh, los! Au! Oh. Ja, oh. Herr Kommissar, Herr Kommissar. Der hat mich vollgebrochen. Oh, den kennt wahrscheinlich keine Sau nicht, oder? So, was ist jetzt so? Oh, verfolgen mich die Dinger. Halt ab. Nicht auf, Mio! So, wieder nix. Atemzüge. Also, was das jetzt so, aber. Ah, hab die schon. Ah, ich muss aimen. Muss aimen. Prinzessin. Ah, geh weg von mir! Ah! Speiben an! Ich speib die an! Ah ja, das vergiss ich, hab ich wieder nicht dran. Ja, nicht. Damnatio aeterna. Ah. Ich versuch, die Gitter da wegzukotzen. Komm, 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 komm. Oh, leck, war das knapp. Das hat mir Elden Ring gelehrt, was ich grad gemacht hab. Verteidigt dich! Nix verteidig ich mich. Du, das war wieder knapp. Aber machst du überhaupt irgendeinen Damage? Ich weiß nicht, die speiben die ganze Zeit an. Es zeigt mir schon, dass das rot ist, aber. Oh shit. Wo ist denn überhaupt? Ah, jetzt hab ich's nicht gesehen, das Kind. Wo ist denn der Pisser? Jetzt geh her da. Ja. Lol. Hä? Lol. Ah, der hat mir einfach das Hackel ins Gesicht gehauen. Ja, der macht einfach einen straight Schlag. Ja, super. Oh. Ich kotze. Er kriegt schon einen Schaden, aber ich kann nicht so permanent kotzen. Ich glaub, dass das nicht so viel Damage macht, was ich da betreibe. Ja, der lilane Kack unten, ich glaab, das macht immer am meisten. Der Boss is e Brotkind. Jesus, der Bernie hat's als einziger kapiert. Oh ja, aus em Werner-Film is das Zitat. Kann ich mich nimmer drüber erinnern. Aus dem zweiten. Ah, den hab ich nicht so oft gesehen, die zweiten, dritten und vierten Teil. Was das schon wieder? Was war denn das für ein peinlicher Boss? Aber das, glaub ich, war noch nicht der letzte, hab ich das Gefühl. Jetzt mal ernsthaft. Wieso is jetzt da e Ketten dran? Das tät mich jetzt interessieren. Wieso is da e Ketten dran? Einfach zur Gaudi, oder? Macht überhaupt keinen Sinn. Aber wieder schönes Game Design einfach. Du wirst im ganzen Level wirst eingeführt, was ja jeder so kann. Entreißen wir ihn, Raider. Aber grundlegend, wenn du mal rundum schaust, schau dir mal den ganzen Bums da an. Sind die komplett narrisch oder was? Ja, alles, wie lang, dass wir da schon in dieser Umgebung und so weiter sind, is. Also ich punch dem Smiley. Ja, du musst mich aufblasen und ich muss das Ding dann. Was? Du musst mich, blas mich. Ja, spring. Blas mich halt! Ui. Jetzt blas mich halt! Nehmen wir das Ding ab und dann, ah ja, kommst du um. Und dann ist eh schon der Glitch da und dann ist eh schon wieder gut. Nein, ich mag nicht ins Sci-Fi-Universum! Ich will nicht! Da muss doch ein Drachenboss jetzt kommen. Das war doch grad einer. Ja, aber ich wollt dann, wo ist der große Stordrache? Den mag ich bekämpfen. Wir sind gleich zurück. Alles klar? Alles klar. Oh, es schaut mir jetzt so nach einem klassischen Kapitel und es war cool. War schön gemacht. Jetzt haben wir wieder Sci-Fi-Tussis. Ich fühle mich leichter. Im Weltraum ist es am schönsten. Im Weltraum? Der Mister White hat's auch kapiert. Mister White. Zitat kommt vom Motorradfahrer, als der Andi ihm ins Gesicht speibt bei der Testfahrt mit dem Spezialspray. Weiß ich nimmer. Das ist wirklich schön. Methyl. Und therapeutisch, oder? Das weiß ich einfach nimmer. Total. Ne? Boah! Okay, neue Mechanik. Wir haben ja fast schwerelos und können überall umeinander springen wie die Behinderten. Ah, ui. Ui! Oh Gott, sowas hasse ich. Ui! In den Mixer! Dieser Nebenstrang ist so schön. Ui! Kann man da dashen? Oh, man kann da dashen. Station sofort evakuieren. Oh Gott. Warum mache ich mir überhaupt die Mühe? Ich seh en dicken Laser. Sofort ein Fluchtshuttle erreichen. Bitte, geh voran. Ich geh voran, ich kenn mich aus, ich wohn ja da. Ich bin ja da daheim, so wie eingeschrieben. Bewegen sich die Dinger? Nein. Noch nicht. Cooler Lasersound. Das stimmt. Er erinnert mich auch an irgendwas. Ich glaub an Krieg der Welten so ein bisschen, wenn die, die Viecher da, die riesigen. Die Maschinen kommen, die machen auch so eine Tröte. Ja, mennen wir überhaupt so hin? Oh, ich bin im roten Schlitz, ich bin im roten Schlitz. Was ist denn das jetzt da? Wie ein Handschuh. Langsam. Oh, das hätt ich nicht tun sollen. Ah, okay, Schwestern. Topf auf deinem Konto, Topf auf deinem Konto. Ich druck ihn gleich, ich druck ihn gleich, wenn ich hin bin. Bin schon da, ich bin nicht gestorben. Ich hab da nur Pro Gaming vollbracht. Wo ist irgendwas? Oh, jetzt kriegen wir einen Space Suit. Schnapp dir deinen Anzug. Wir machen einen Spaziergang. Ich predikte, jetzt kommt die, wie hat's geheißen, Dead Space Mechanik, wo du mit Magnetschuhe irgendwo hinpflanzen kannst. I guarantee. Das ist ein richtiger Brainfart. Ja, das war in Dead Space auch schon ein wenig, war ein wenig buggy, muss man auch dazu sagen. Ja, was ist denn jetzt? Jetzt reden wir bloß in Zeitlupe umeinander. Aber wir können springen schon, hin. Wie ich's gesagt hab. Ist noch nicht ganz so, aber. Alarm! Alarm! Ach du Scheiße, was ist denn jetzt? Der Sound erinnert mich an Fallout 4 Far Harbor, wenn man Dimas Erinnerungen wiederherstellt. Ist bei mir schon, wann ist denn der DLC gekommen? 2016. Hab ich natürlich auch gespielt, war ein grandioser DLC, muss man auch dazu, aber was ist denn jetzt da, wo müssen wir hin? Ich spring jetzt da einfach runter, also. Ich lauf jetzt da einfach mal geradeaus, wird schon passen. Meine Güte, was für eine Aussicht. Ja, Space Shit ist eigentlich schon auch ganz cool. Weiß auch nicht, ich bin ja von mir selber der Meinung, ich bin eigentlich kein so Sci-Fi-Fan, aber jetzt, wenn ich dann sowas sehe, finde ich es eigentlich schon ziemlich cool. Dass wir so langsam sind, macht mich fertig. Ja, wir müssen auch unsere Sprache anpassen. Ein bisschen in Walisch. Hä? Ach, wir müssen die Form nachbauen, nicht? Ich nehm das, such du einen Kreis, einen großen. Den, ja, genau. Un jetzt entsperren. Oh nein! Was is denn jetzt? Oh Gott, muss es jetzt schnell aa noch gehn? Na, net. Na, net schnell aa noch. Net schnell aa noch gehn. Ich möchte das nicht. Ich glaub, mir san einfach hin. Na, das glaub ich net. Bleib ruhig. Langsam atmen. Leine werfen, Leine werfen. Der Anzug macht komische Geräusche. Wir haben nur wenig Sauerstoff. Wir müssen zum Shuttle. Ach du liebe Zeit. Ja, ich bin anggefahren. Oh, leck mir am Arsch. Durchlasern. Oh. Nein, net nu! Ui. Arbeite dran, ich arbeite dran, ich arbeite. Wie weit bist du schon so weit vorn, oder was? Na, du bist so weit hinten. Na, Alter, du bist sogar vor mir. Lol. Man kann das schneller ewig weit. Je länger dass du dran bleibst, desto närrischer zirkt's den. Ich hab einen Sauerstofftank gefunden. Sauerstoff auffüllen. Oh, jetzt müssen wir wieder irgendeinen Scheiß machen, oder? Nachfüllbereit. Was? Hä? Ah, okay. Ja, ich sag lieber nix, weil das kommt schon noch, dass es schwerer wird. Ja. Ja, ich wollt mir aa grad. Ich wollt grad sagen, da is ein Schädel, oder? Das hab ich schon gesehen. Wir müssen mal da links irgendwie durch. Ja. Wie viel Koop-Innovation in dem Spiel steckt, is schon narrisch eigentlich. Eigentlich richtig stark gemacht. Ich bin gefickt, ich bin gefickt! Wieso wohl? Ah, was? Nein, net da reinfliegen. Sonst verbrauchst du zu viel Sauerstoff. Ja, was tu ich jetzt? Ich kann nimmer lenken. In Ordnung. Ich... Gott, das ist Dunk, klonk. Njung. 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 Ich sehe noch einen Sauerstofftank. Wo is mein Sauerstoff? Entschuldigen Sie, ja, ich darf gern atmen. Könnten Sie sich ein bissel um da, ha? Ja, aber ich bin on the way, on the way, on the way. On the way, bin da. So. Ich wetten, dass die Dinger jetzt voll winzig werden. Ah. Na, geht noch. Sauerstoffvorrat schwindet. Easy. Alles klar. Ja, natürlich kommt jetzt irgendwas, was auf uns schießt, oder? Oh, da vorne is ein Doom Guy sei Todesschädel. Ja, warum kann ich mich da an dem Ding einhalten? Wieso, was soll denn da? Hä? Aber, ach, da müssen wir her. Mir gefiel der entspanntere Anfang dieses Nebenstrangs wirklich besser. Ja. Also, ich mach mal. Es wird net gelangen, den und den, ja, passt. Ja. Können wir noch eins machen wahrscheinlich. Ich hab Ja, zwei Stricherl wird's net geben. Ah ja, okay, dann. Ich hab den, du hast den, ja. Erst kriegen wir Hicksche, oh Gott. Du machst das auch. Ja, da haben wir's. Easy. Beeil dich. Haben wir's net peinlich aufgeführt, schau her. Mach ich. Hab mich jetzt allerdings auch net vom Doom Guy seinem Schädel da hinten schreddern lassen. Okay, drück drauf! War das wieder bloß ein Nebenstrang, oder? Nein, schaut net so aus. Warst du das jetzt oder war das im Spiel? Das war im Spiel. Manchmal musste ich mich zwingen, rauszuzoomen. Rauszoomen? Je größer der Ärger, desto größer der Zoom. Es hilft mir zu erkennen, wie unbedeutend manche Sorgen sind. Hat's geholfen? Es verändert die Perspektive und lässt mich freier atmen. Du weißt schon, dass es im Weltraum keinen Sauerstoff gibt? Schön festhalten. Wow! Sag mal, wolltest du etwa Astronautin werden? Yay, Fantasy Dragon Balls. Warum wurde da nichts draus? Mathe. Ja, mal wieder zurück. Also war's wirklich bloß ein Nebenstrang. Hätt mich auch gewundert, wenn wir die ganze Zeit den fetten Drachen vor unseren Nasen haben und dann ist der Thanatos der Endboss. Bin ich jetzt eigentlich hingeflogen? Irgendwo hingeflogen? Weiß ich nicht. Ja, aber wo geht's denn dann hin? Da waren wir doch grad. Da hammer, waren mer da grad? Nein, also ich kann ja bloß bergab rollen, oder? Nein, da is e neie. Da is e Zugbrück, da waren mer noch net. Da hammer mir da rechts auf und da war Nebenstelle. Is eh vollkommen wurscht. Ja, zeig mal mit, oder? Ich verzeih den net. Ich muss runnerfliegen. Ja, das is die Drachenschleuder. Bin on the way. Frage is, was mer da schleudern. Ich glaub, dass mer das Ding da einfach da durchschleudern. Zieh fester und. Ja, es war klar, dass er daherkommt. Verdammt. Ach so, die Brück geht aber. Und wenn er einfach durchfliegt, dann is es ihm wurscht. Oh oh. Ich glaube, er hat uns gesehen. Oh oh. Ah, oh no. Nicht gut. Los, los, los! Ach so, ich kann schon, ach so, mir kennen schon was da. Ich muss was rollen. Ich hab überhaupt nix da. Ich hab mir gedacht, das is nur Cutscene. Ich kann eigentlich auch net recht viel da, außer. Ja, ich muss halt hin und wieder springen, glaub ich. Ah ja. Alle in Ordnung? Wird schon wieder gewesen sein. Immer noch in einem Stück. Gut. Hier drin sollten wir sicher sein. Weiter geht's. Du und Ella, macht ihr immer noch so viel zusammen, wie als ihr Kinder wart? Nicht wirklich. Aber ich rede täglich mit ihr. Wo is irgendwas? Schreiberling machen da. Dunk. Können Sie ohne rollen? Roll den Fuß. Muss wieder zurückkommen, da is ein Schalter dran. Ach so. Ein Schalter! Da oben geht's auch überall irgendwo umeinander. Oh, Kugel. Ah, ja. Die schleudert jetzt. Muss die net in so ein komisches Loch rein? Bestimmt, aber wo war denn das? Oh, ich kann das Ding explodieren lassen, wenn ich. Ah ja. Coole Mechanik. Okay, dann. Musst nochmal eine rauslassen, das hab ich jetzt auch net gewusst. Klonk. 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 Schön über Bande spiel ich die. Easy. Das is übrigens, gleich mal merken, das is garantiert die Bossmechanik. Gib ich dir Brief und Siegel. Ja, ja, ja. Aber coole Idee. Dann Fischis. Ja. Ich weiß net, wenn so Viecher drin umeinander schwimmen, dann mein ich aber. Ich speib mal einen an, damit nix. Ah, oh, die kann man fressen. Ach, dann kann man da einfach reingehen. Ja, ja. Kannst die Fisch ganz einfach fressen, das is bloß so ein Nebengimmick-Dings. Bernie schreibt's auch, auf dem Bildschirm zufliegen, da krieg ich das Kotzen. Du kannst viel schneller rollen wie ich fliegen, das is Schweinerei. Klong. Klonk. Holen wir mal da eine Kugel raus und versuchen wir, das Ohr in die Luft zu sprengen. Ja, wer weiß denn, warum? Speibst du einfach an? Was? Achso, is ein Metallei, gell? Ja. Angespieben! Angerollt! Im Tempel hausen alte Geister, gefesselt von Gram und Wo sind Tempelhausen? Verstehe. Tempelhausen. Und wie lautet der Plan? Drei Geister müssen wir noch finden. Aus ihrem jahrhundertelangen Ach so, jetzt pass auf, schau dir das einmal an. Da drüben ist schon wieder so ein Leuchtsymbol. Ah, da ist der Schuh. Da is eine Kugel zum. Lass die wieder nach, oder? Nein, das ist eine Kugelbahn, schau hin. Ja, ja, ich frag mich bloß, ob das getimt werden muss. Kann ich net runnerkicken, net runnerkicken. Oh, ja, genau, das hab ich mir gedacht. Dass die nämlich dann irgendwann nachgibt. Das heißt, ich speib jetzt da so rein. Dann geh ich da viere. Das heißt aber, ich hätt schon längst die Kugel. Hoppala. Ich lad jetzt einmal da liegen. Wie komm ich jetzt da jemals wieder zurück? Gar nicht. Ja, ja. Flieg ich da rum. So. Rein damit. Da haben wir schon gehen. Und dann speib ich den Bums so und spreng mir die Tür auf. Muss schon gehen, easy. Easy. Nee, lass mich kurz. Na. Lass mich kurz sterben. Ich bin tot, wenn ich es sage. Ah ja. Na, wieso? Alter, ich hab in keine Richtung gedrückt. Ich hab einfach nur Springen gedrückt. Warte mal, was passiert denn eigentlich? Ah. Lass mal gleich ein Stück 5 raus. Ja, schubst das Ding einfach dann runter, wenn's da ist. Ich renn dem Ding einfach. Okay, mehr wie drei geht nicht. Aber ich hab schon die Befürchtung, dass wir, hoppala, dass wir jetzt dann mehr wie einen brauchen. Weißt du, was ich mein? Ja, ja, kann schon sein. LOL! Rein mit der Kugel! Jetzt war er mir beinahe runtergefallen. Hoppala. Na. Affegspimm. Ah, ich seh es auch schon. Ah ja, okay. Ich seh es auch schon. Hat sich's zerrissen? Ja. Doof ist doof. Verdammte Scheiße, wenn's so weitergeht, dann kommen wir wirklich nur bis 400. Das war ein Test. Wir haben mal was ausprobiert. Adina schreibt: Hat's eigentlich einen Grund, dass es auf dem Discord-Server nicht erlaubt ist, das eigene Profil zu bearbeiten? Ich kann meinen Namen nicht passend ändern und hab jetzt noch meinen Gamertag drin. Das ist eine richtig gute Frage. Ich weiß gar nicht, wenn, dann ist keine Absicht. Wenn ich so drüber nachdenke. Die Frage ist jetzt halt, wie man da. Hä? Warte mal, da ist ein Tor mit Füßen. Warte mal, ey, wir haben ja da oben. Ich wollt grad sagen, wir haben ja da grad wieder hin teleportiert worden, oder? Ich hab in den Chat reingeschaut und hab nicht gesehen, dass es passiert ist. Ja, aber der Bogen da leuchtet jetzt. Also, ah ja, schau, der Schuhbogen ist erledigt. Jetzt haben wir da den. Gehen wir jetzt da links weiter. Das ist das Neuner-Eisen, wenn ich mir. Was? Ich bin jetzt in die andere Richtung gegangen. Ja, genau, das kann ich nicht. Ja, wie lang? Doch, doch, du kannst raufkraxeln links. Und ich muss die wahrscheinlich da umlotsen. Die erste Stufe schaut noch einfach aus. Wird eingespielt. Die nächste. Ja, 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 ja. This was a close one. Warte, ich hab da einen Button, ne? Da ist der Pfeilbogen hinten. Ja, jetzt kann ich um. Nein, kann ich nicht. Musst, sag, wenn's dran ist. Jetzt? Nö. Oh. Oh. Das war eine sehr knappe Geschichte. Angespielt. Nochmal ins Plätschmatz mit Biergerling, dann schaut er auch mal mit Sicherheit in Klammern nicht. Hey, Herr Ika, so nicht. Geh ins Discord rein, markier mich schnell mit @Birger und schreib dazu hier Profilname ändern. Beklagt. Schau ich mir noch am Stream an. Ja, da musst du umflügeln. Ja, und ich roll da. Rollkommando. Und muss Glocken klingeln. Gottes Willen, was auch immer das tut. Was tut denn das? Nix. Aber der Ball ist da oben. Achso, jetzt warte mal. Hau mir da noch mal. Was ist bei dir da oben? Nix. Nix. Ich muss halt da irgendwie um. Die Frage ist, ah, du kannst da. Klingel mal rechts vom Drachenkopf. Ja, genau, klingel mal da hin. Genau. So, jetzt mitten. Ah, toll. Ach. Ah, okay. Uff, das Ding bleibt nur ganz kurz da. Okay, klingelt. Dann. Shit, das war fast ein wenig kurz. Bin schon hinten, bin schon hinten, bin schon hinten. Ja, gut, so schwer war's nicht. Aber einen Topf muss ich ziehen, glaub ich. So, da kann ich jetzt Ketten zusammenspeiben. Dann kannst du da raufspringen. Lol, der springt halt einfach nicht. Knautsch, knautsch, knautsch. Also ich kann umfliegen, warte. Da ist eh schon das Eisenei. Eisenei! Klonk. Der wird noch gewesen sein. Hashtag ProGamer, Hashtag First Try. Brudi, das wollt ich lesen. Das wollt ich lesen. Sag ich dir, wie es ist. Ah, Kreuzweh. Ich hab langsam Angst, dass sich dieses Depplogo in meinem Bildschirm einbrennt. Sprengi, genauso wie ich Angst hab, dass sich deine Behindi-Sprüche in mein Hirn einbrennen. Zu spät. Too late. Aber er darf das, er ist schließlich Numero Uno. Das ist richtig. Mir kennten natürlich aa für den Chat selber a paar Regeln festlegen. Was kriegt denn Nummer 1, 2 und 3? Wenn wir uns Raider Bussi aufs Bauchi, wenn's schwanger sin. Was wird er als Nächstes versuchen, um uns aufzuhalten? Wer weiß. Aber er wirkt nicht wie jemand, der ein Nein akzeptiert. Ja, ich befürchte, dass das dann sehr schnell sehr ungemütlich werden wird. Ist das Kapitel da noch nicht klar, oder was? Oh, guck mal, Mio. Noch ein Neben... Da, so ein Rätsel. Da vorn. Wo ist ein Nebenstrang? Wo? Da vorn? Hab ich das gesagt oder du? Wollen wir diesen Nebenstrang wirklich aufnehmen? Weiß ich nicht. Alter, schau dir mal, Alter, schau dir die scheiß Hütten an. Ja, ja, das ist alles eigentlich sehr schön gemacht und so. Weißt du, wenn das mit der Schriftstellerei nicht klappt, sollte ich vielleicht Architektin werden. Oh, wenn das so ist, darf ich dann die Abrissbirne sein? Meinen Segen hast du. Sauber reingeblökt. Gottes Willen, was ist denn das? Ja, easy. Was will diese wütende Schildkröte? Jetzt müssen wir da ausweichen, oder muss ich das ankotzen? Eine Landschildkröte, um genau zu sein. Na, ausweichen. Also, oh shit. Ah ja. Ja. Merci. Ja. Wart auf mich. Ja, okay. Ah, coole Idee. Ah, Rollkommando. Steuere, Mio! Ja, anspeiben, anspeiben. Speiben, speiben, speiben. Du, mach sie kaputt! Flieh ruhig, versteck dich! Oh, springen, springen! Ich flieg. Ciao, mit Aui. Lass ihn nicht entkommen! Schnell! Eingespielt im Pfotzen. Da geh her, du Fettkäfer, du hässlicher. Im Namen der Drachen, halt! Im Namen der Drachen. Das war ein bissel cringy Shit. Im Namen der Drachen, halt! Hey, wieso, wo? So, wisst ihr eigentlich, wer ich bin? Kannst du's nicht vervollständigen? Na. Ich bin der Brotkind? Gott, hoppala, Alter, ich schau im Falschen. Ja, warum schau ich jetzt? Okay, ich bin dran. Kruzifix, wir kriegen mal heut wirklich noch 400 zusammen. Wir machen um Punkt 10, machen wir Schluss, Alter. Wir hauen jetzt den Drachen zusammen und verpissen wir uns. Ich möcht heut da keine 400. Da haben wir 70 Mal gestorben. Das, glaub ich, gelangt gar nicht. Ich mach nur einen Sicherheitstrofäe vorher, hab ich mit Sicherheit auch nicht Zeit. Gott aller Götter, Master aller Masters. Zeiteisen. Ich hab grad aufs Zeiteisen geschaut, wie ich das gesagt hab. Aber grad gedacht, so 13 Minuten müssen wir, schaffen wir's in 13 Minuten, dass wir bloß noch 15 Mal sterben? Ja, herzlichen Glückwunsch. Ja, wie? Das rollt halt einfach los. Müssen wir da Eine andere Richtung vielleicht? Okay. Ah, so, ich muss rollen. Oh, du musst rollen. Ah, ja. Ich rolle. Da kann ich was kaputt speiben, keine Ahnung. Des Todes. Help me, help me, I'm under the water. Please help me. Bis dann. Tschüss. Neben dem nunmehr toten Drachentöter ist der Schatzverräter ein weiterer Verbündeter des Megalithen. Schatzverräter. Dann war der Schwertkaimi so eine Art General und Oh shit, was haben wir da? Dieser Typ hier kümmerte sich um die Finanzen? So. Ganz genau. Hinter dem Zusammenbruch der Drachenregierung steckte die Komplett durch, da kenn ich nix. Jetzt haben wir wieder eine komplett andere Ansicht. Was ist das? Ja, Alter, der gibt dir Umdrahte, wenn du nicht aufschaust, gell? Der gibt eine Ludenschelle, ja. Grüner zusammen. Jetzt haben wir einfach einen Twin-Stick-Shooter da. Das sind einfach 25 Spiele in einem. 1:0. Kann ich fliegen? Oh, tatsächlich. Ich bin einfach umgeflogen, weil ich der coole Drache bin. Dum, dum. Dieses Jahr gibt's einen neuen Tipprekord, ja. Das hat aber auch nur dieses eine Spiel zu verantworten, muss man vielleicht auch dazu sagen. Schreck mich ein wenig mit deiner. Warte, ich muss onispeiben, ich muss onispeiben. Ich hab onigespieben. Oh, oh. Okay. Aber nicht, dass mir das Schwanzle zwickt. Weiter geht's. Oh, das musst jetzt du timen. Ach du Scheiße. Okay. Gut. Okay, Speibe kaputt. Oh, knappes Schwanzerl. Und rein damit. Und rein damit. Hä? Aber da auch wieder, schaut euch einmal den Scheißdreck drumrum an. Ja, weißt du, das ist ja Wahnsinn. Das ganze Leveldesign da rundrum und so viele verschiedene Sachen. Was meinst du, was das Arbeit ist? Da kriegst du einen Vogel. Muss ich dann hinspeiben oder wie sehe ich das? Na, jetzt warte einmal. Ja, das war einfach. Gut. Wir nähern uns dem goldenen Palast. Wirklich einfach, aber was hab ich da zum tun? Warte mal, was passiert, wenn ich ans Metall hinspeib? Passiert genau gar nichts, dann werd ich da. Ah, ich muss da hinten drauf speiben. Ah. Aber das war's nicht. Ja, weil die Dinger abgelaufen sind, das muss schneller gehen, glaub ich. Tu mi nochmal eins nachmachen. Ah ja. Oh, man, also, da haben wir aber schon kniffligere Ziemlich unpassend, aber Rätsel gehabt, gell? Kommt wahrscheinlich schon noch. Das ist Ellas Lieblingsfarbe. Best Game of the Year, findt der Tarek. Best Game of the Year kann ich so jetzt noch nicht sagen. KCD 2 leider dieses Jahr rausgekommen ist, kannst du das komplett löten. Und ich sag dir auch ganz ehrlich, weißt, bis jetzt, wir haben noch nicht viel gesehen, leider Gottes, aber The Alters seh ich auf alle Fälle auch in ein paar Sachen nominiert. Da bin ich mir fast sicher. Da sind die Füße des Drachen. Die Schuh! Da ist ein Schuh! Konzentration! Der macht mich stief. Wenn das nicht der Eingang zum Boss ist, dann weiß ich auch nicht, was der Eingang zum Boss ist. Die letzte Ruhestätte der Urzeitdrachen. Was haben wir noch so für Spiele dieses Jahr gehabt? Das Expedition 33 soll nicht so extrem, nicht bloß nicht schlecht sein, sondern extrem gut sein. Das ist so ein RPG, aber das ist leider für den Stream nichts, weil es einfach wieder so ein 30, 40 Stunden Schinken ist. Es ist lila. Ich glaube nämlich, das ist eine Aufgabe für so. Herzlichen Glückwunsch. Ja, du, die Steuerung ist voll mies grad, ne? Ja, ja, ist auch sehr, also. In die Ritterrüstung eingespinnt. Boah! Ja, denk ich schon, dass man da auf den Boss mit dem Ding schießt. Nein! Nein, jetzt mach nicht mehr. Wir haben noch 20 Töpfe, haben wir noch bis 400. Das werden wir den erst. Ja, den hättest du schon längst anspeibeln können. Luto erscheint am 22. Juli, weiß ich. Das wird aber sauber natürlich für den Horror-Oktober aufgehoben, das ist ja eh klar. Das fangen wir nicht eine Woche vorm. Das war doch jetzt Absicht, ich hab dir genau zugeschaut. Ja, ich hab auf dich geschaut. Frag mich nicht, warum, weil das wird jetzt asozial. Du musst jetzt da irgendwie umeinander rollen, ohne dass wir runterfallen. Das wird interessant. Oh, Scheiße. Ah, shit, das hab ich jetzt nicht gesehen. Ah! Ich arbeite dran! Ja! Finde festen Untergrund! Also Luto verkackt man natürlich erstens nicht mitten im Sommer und zweitens natürlich nicht eine Woche vor der Sommerpause. Mal kurz vielleicht für alle, schadet sowieso nicht, das einmal ein paar Mal zu wiederholen, da ist nämlich überhaupt nicht mehr lang hin und ich überseh das selber. Was ist das für ein Kack da? Ach, ich muss die Ketten da absperren. Wir sehen uns nur noch im Juli, dann bin ich einen Monat lang fort. Gar nicht so nicht. Wie jedes Jahr. Ja, das ist in 4 Wochen. In 4 Wochen ist 4 Wochen Sommerpause. Mir kommt's vor, als wär, oh, Füße und Hände. Oh shit. Go away. Der wollt mich Vollgas stiefeln. Oh, du musst die Dinger zusammenrempeln, weil sonst regenerieren sie die Rüstung. Haben wir jetzt beide einen Topf gefangen, oder? Nein. Hä? Hä? Jetzt halt. Ach so. Jetzt ist er bloß noch die gestungene Hemd. Muss ich noch einen Topf sein? Weg mit dir. Plus einen Topf. Wir sind fast beim Tempel. Ja, für mich ist es absolute Game of the Year KCD 2 bis jetzt. Ganz heiß auf den Kampf. Ich wüsst ja nicht, was da noch kommt das Jahr. So, müssen wir zu zweit drauf. Was ich mir noch vorstellen könnte, aber da seh ich kein Game of the Year in Death Stranding 2. Hat natürlich auch die Größe, dass da mitschmatzen kann, aber da kann ich nicht mitschmatzen, weil das Spiel ist, weiß ich nicht. Wieder unser kleiner Freund. PoE 2 ist noch nicht released. Vorher kommt es nicht in. Ansonsten seh ich PoE 2 natürlich auch als Game of the Year, bis jetzt zumindest, aber das hat ja auch sein volles Potenzial noch nicht entfalten können. Aber jetzt geht die scheiß Schildkröten wieder. Aber ist das da ein Nebenstrang oder ist das? Ja, das ist so. Jetzt hab ich wieder aufs Falsche geschaut. Muss ich den zweiten Topf auch noch ziehen, oder? Ja, ziehen wir zwei. Das ist, bin dann gescheit. Ah, endlich. Käfer-Bosskampf. KCD 2 toppt nix mehr das Jahr. Da war ich mir halt nicht so sicher, weil viel Leut sagen Expedition 33, ich weiß nicht genau, wie es ganz heißt, das hat einen ganz langer Titel. Is extrem beliebt. Also so richtig, es soll so richtig, richtig gut sei. Eine der narrischsten. Okay, was is denn das für Scheiß? Okay, das gefällt mir gar net. Kemmen mir jetzt da außi? Oh, ja. Ah, du kannst es ja mal aufbolzen. Kriegen wir schon. Eine mit deine Kugeln. Clair Obscur Expedition 33. Ah. Ich muss die freispeiben. Speifrei seit 9.3. Genau. Gib der Schildkröte Zucker. Oh, bevor sie zerreißt, sonst sterben wir. Oh shit. Aber was soll ich jetzt da? Ach so. Jetzt hab ich gemeint, ich bin du. Na egal. Kriegen wir schon. Konzentriert oberspeiben. Das is e coole Bossmechanik, hey? PoE, schau dir mal die Bossmechanik an, bitte. Es is vielleicht auch dumm, wenn ich die sofort abkotz, die Teile. Oh, scheiße. Ja, da muss ich e bissel warten. Wir müssen uns beide im selben Dreieck befinden. Genau, genau, genau. Und dann warte ich, bis das Ding herin is. Wart, gehen wir da um. Das is das Erste, was ich mach. Ah, der sperrt mich ein. Scheiße. Oh, shit, shit, shit. Das macht einen. Oh, leck. Der macht die Kreiselkröte. Oh, oh. Oh, wie hat's der Batz? Ich schau zum Überleben. Ach so, ich muss da, oder jetzt ist das da oben. Kann man in die Bomben einlocken? Locken? Scheiße. Kriegen wir schon. Macht er jetzt wahrscheinlich die ganze Zeit. Ach, das wollte ich. Uff. Wollte ich eigentlich nicht. In die Hölle mit dir, wo du auch hingehörst. Miau. Verräter, was ein Drache. Ja, und jetzt? Jetzt, ja! Easy. Ein im Popo! Ich spei. Ja, toll. Oh, scheiße. No! Scheiße. Ach, fuck, Bosskampf. Nee. Muss ich zwei schreiben. Aber ist ein cooler Bosskampf. Ja, alle Bosskämpfe bis jetzt in dem Spiel waren einfach gut. Ach, der ist eh nicht ganz falsch. Ja, mein Gott! Also das, wie soll man das machen? Können wir ihn umdrehen? Ja, learn it the hard way. Na, ja, genau, von mir mittendrin. Mittendrin ändert die Richtung, der kleine Hurensohn. Du musst E smashen. Ja, oh, ich hab gesmashed, ich hab gesmashed. Jetzt kriegt er aber. Fuck. Wieder vor. Komm schon. Okay, passt. Weg von ihm. Springt er nochmal wieder. Ja, genau. Hallo, ich bin gesprungen, Alter. Muss ich da tatsächlich. Das ist eine Serie. Fick dich doch, du Wichskind. Ich bin wieder da. Oh, Glück gehabt. Ich bin aber hier. Warte, ich muss. Smash, smash. Smash. Hallo. Ah, ah. Ich überleb's. Ich mach das Pro-Gaming. Ich mach das Pro-Gaming. Ah! Ja, gut, du Wichser. Ja, sag einmal. Ah! Ja, was soll ich machen? Ja gut, was sollst du aber auch machen, ja. Versteh ich. Ja, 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 ich schreib dir ins Gesicht, du bist hier. So, wie viel Tipps muss ich denn jetzt noch schreiben? Vier? Ah, der hat noch einen. Achtung, der springt wieder, kommt der Ring. Dann fangt er wieder irgendwie zum Fahn an wie ein Narrischer, der Hund. Die Frage ist, wen fahrt er zusammen? Oh, wie fahrt er zusammen? Uff. Ja, jetzt muss er. Jetzt hat's die, du Huhn. Wir müssen den Verräter in kochendem Gold ertränken. In kochendem Gold. Schildkröte wirklich foltern? Drei Däpf muss ich schreiben, hat der Huber mit, seh ich das richtig? Wie wenn man einen Hummer in kochendes Wasser wirft. Ach so, wir müssen in die Richtung. Warte, ich schreib dabei drei Däpf. Hummer sind sehr Oh shit, jetzt haben wir bloß noch 10. Echt jetzt? Jetzt bei mir da irgendwas drucken, oder warum ist das so langsam? Ich druck in die Richtung, wo wir hinschieben. Wenn ich das, ja, so, jetzt geht's okay, okay, sag mal nicht. Ich fühl mich wirklich richtig mies. Dann müssen wir noch einen schreiben. Plus vier Däpf. Müssen wir jetzt da. Ich glaub, dass da ein bissel übertrieben wird jetzt grad, gell? Gleich geschafft, Mio. Ah, weiß ich nicht. Haben wir jetzt schon oft gestorben. Nimm das, Verräter! Ja, schmeiß den Bowser in die Suppen. Ich sehe Ketten. Was passiert jetzt? Wird jetzt die Schildkröten eingeschmolzen oder was? Kochendes Gold, das ist sakrisch heiß, wenn's Gold verdampft. Verstehe ich nicht, Sprengi. Aber ich muss ein bissel an den Hobbit denken. Was passiert denn jetzt? Haben wir jetzt dem großen Drachen eine Rüstung geschmiedet, ja? Ja, sehr gute Idee. Hundertprozentig. Einer, dann haben wir einen Counter von letztes Jahr erreicht. Uh, das ist aber knapp. Mich tät mal interessieren, wie viel Depf das allein auf das Spielkonto gingen. Wahrscheinlich die Hälfte. Wann haben wir 400 Mal gestorben? Bist du besoffen eigentlich? Dieser Ort ist riesig, Zoe. Unglaublich, oder? Ja. Unbelievable. Das ist wirklich ab. Ja, sag ich doch, da, schau hin. Möchtest du wetten, dass der lebt jetzt dann in drei, zwei? Okay. Von dir fehlen angeblich noch sechs Skateboard-Depf. Nehmt eure Waffen und fliegt los. Tötet. Jetzt haben wir goldene Drachen, oder? Die haben da reingesprungen. Oh. Wir kriegen ein Schwert, schau hin. Na, ich krieg ein Schwert. Wart, ich zähl im Hintergrund die Depf mit. Ich zähl fünf. Okay? Eins, zwei, drei, vier, fünf. Und den sechsten mach ich ja so, damit es mir glaubt. Das ist überraschend leicht. Gut festhalten. Puh, Freunde der Sonne. In Ordnung. Oh, falscher Knopf. Moment. Was sag ich denn? Na, das sind unsere Drachen. Also, das sind unsere? Boah, leck, jetzt sind sie voll fett. Heilige Scheiße! Heilige Scheiße. Und jetzt einfach so schön Feuerstrahl in die Fresse, Game over. So, einfach den Oberkörper runtergebissen. Ja, genau. The End. Kann der Dob vierstellig? Das ist eine gute Frage. So weit waren wir nicht, so weit wird er nie kommen. Aber ja, er kann vierstellig, aber es wird dann, glaub ich, verschoben angezeigt oder so. Ich hab's nicht ausprobiert mit vierstellig. Ich bin Pro-Gamer. No, bevor ich 50 bin, brauchen wir keine vier Steine. Nein, nicht. Dann lassen wir's jetzt krachen. Auf geht's! Bei Blacksmith Masters gab's keine Depf. Stimmt. Wenn wir wieder fliegen. Oh, jetzt kannst du auch auf einmal fliegen, schau hin. Oh, ist das eine greiselige. Brother, ich flieg unten durch, weil ich cool bin. Und dann flieg ich wieder unten durch, weil ich noch viel cooler bin. Oh, warte mal. Fassrolle. Wie machst du das, eine Fassrolle? Alter, ich kann voll das Zeug zusammenschießen. Ja, gut gemacht. Wir tun, ach, das tut er automatisch, okay. Ja, ui, ui. Irgendwie so. Wieder mal der Flaschle. Das heißt doch wieder. Wieder mal. Alle Depf gingen auf dein Konto, du lenkst mich ab. Fassrolle durch. Schaut ein bissel aus wie ein pinkes Arschloch. Ich hab's genau gesehen. Ich bin ins Wasser eingekotzt. Weiß nicht. Wo ist unser Ziel? Wo ist unser Ziel? Am Ende des nächsten Abschnitts. Wow. Mach dich bereit. Ich bin buchstäblich bis an die Zähne bewaffnet. Ich glaub, ich muss dem da in die Augen einfliegen, oder was? Was ist das da? Ähnlich, ne? Aber welchen Sinn da wieder? Da kommen wir ja nicht rein! Ja. Wieder mal der Birger gehen. Ja. Ah, da auf X kann man sprinten. Was auch immer jetzt passiert. Bitte kein Fliegenboss. Nein, nicht! Wenn wir jetzt auf seinem Rücken kämpfen, dann ist es eine ganz klare Ansage an Cataclysm und an Deathwing. Du machst da den letzten Raid-Boss, kämpfst da auf seinem Buckel. Ist eigentlich ein ziemlich cooler Kampf. Drachen, jetzt ist es Zeit für Rache! Warum haben wir aber eigentlich, wieso nehm ich ein Schwert mit, wenn ich einen Drachen hab, der Säure kotzt? So mit dem Scheiß. Ach du Scheiße. Also ich geh mal stark davon aus, du speibst noch. Ja, jetzt kommen wahrscheinlich alle Mechaniken so gleichzeitig zum. Für die Ehre. Ja. Siehst, wie seine Dinger lila leuchten, ich hoffe. Ja. Aber was hab ich für eine Aufgabe? Wie ihr entkommt uns. Ich denke, der LP Dragon, unsere örtliche Brauerei, ist pleite gegangen. Es gibt bei uns keine örtliche Brauerei mehr. Ja, schlecht gewirtschaftet. Ich weiß nicht, ich kotze ihm jetzt einfach nach. Was soll das sein, was ich da soll? Keine Gnade! Ui, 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 ui. Uff, ja, hat schon Damage gemacht. Der schießt zurück. Der scheißt uns ein. Achso, der schießt. Der schießt einfach zurück, quasi, ich weiß nicht. Alles, was du kannst! Mach dei Oaschloch zu. Kämpft weiter! Kämpft weiter! Ausweichen! Ausweichen! Ui, ja. Kriegen wir schon, kriegen wir schon. Bin ja mit dem Arsch reingeflogen. Halt dich fest! Wir fliegen mal rechts, wir fliegen mal rechts. Ich flieg ja mit rein, ne? Ja, weil da gleich, uff, weil da gleich das Deel zugeht, mein ich. Und Sturzflug! Schaut genauso aus wie vorher, aber ich sag, das ist ein. Ui, der ist voll wütend. Ich kann ihn mit Gackerl einschüren. Wo haben wir jetzt? Was ist denn jetzt? Schwimmen? Was zum Fick ist denn jetzt passiert? Oh, jetzt geht uns das Wasser aus, oder was? Oder wie? Oder was ist das? Wieso bist denn du so viel schneller wie ich? Ja, wieso ist denn der da vorne so viel schneller wie mir? Das ist wahr. Was ist denn mit dem Drachen los? Der geht doch wie Sau. Was ist denn mit dem Drachen los? Ah, das hasse ich. Zusammen stehen wir das durch. Zusammen stehen wir das durch, Daniel. Ja. Herzlichen Dank. Hoppala. Jetzt hat er einfach gesagt, du heißt Markus. Lass ihn bloß nicht entkommen! Vielleicht heißt er aber Günni. Eberhard! Eberhard! Ist mir das nicht letztes Mal auch schon rausgerutscht? Bin mir nicht sicher. Nein, das ist dir noch nie rausgerutscht. Ja, ich glaub schon. Warte, ich ruf beim Böhmermann an, der weiß, wie sowas geht. Ja, aber es gibt ja bloß zwei Daniels in Deutschland. Eine bin ich, der andere bist du. Plot Twist. Rüdiger, keine Kapriolen! Rüdiger! Okay, ich flieg umeinander wie ein Behinderter. Ich bin mir nicht sicher, ob Sprinten schneller ist als. Ich smash die ganze Zeit Sprint-Button und der macht Du musst dort Mauer, ja, nein, musst nicht reinhauen, ich muss nur unten durchfahren. Du, ja, jetzt aber. Wo ist er noch überhaupt? Mir fliegt einfach ein Stein ins Gesicht, wo ich nicht weiß, wie ich ausweichen soll. Weiß nicht, wie ich's machen soll. Ich weiß nicht, wie ich's machen soll. Nicht in die Lava einfliegen im Boden. Nein, das tun wir nicht. So, jetzt. Haben wir's jetzt dann, Mister Deathwing? Haben wir's jetzt dann bald? Sauron. Gut. Aber wo ist der hin? The Gaylord Sauron. Because it's pink. You understand? Nicht so tief, Rüdiger, nicht so tief! Rüdiger! Oh, oh. Wie, wir verlieren jetzt unsere super coolen Drachen. This was a close one. 400? Ja. Ich hab einen, oh shit, das ist. Ui, F. Herzlichen Dank auch. So. Bring me. Da kommt es! Press F for Rutsch-Session. Sackgasse, Zoe! Der ist wirklich gescheit wütend, der Teufel. Wer von die zwei hat jetzt einen 400er gerissen? Der Flash? Ich hab nicht aufgepasst, muss ich sagen. Ich versuch mich da einigermaßen zu konzentrieren, dass ich nicht stirb. Oh oh. Oh oh. Ich bin ja mein Lebtag noch nicht gestorben. Ich hab da auch noch keinen. Unsere Drachen kommen wieder zurück. Wie weit geht's denn eigentlich oben? Lass mich raten, jetzt sind wir auf dem Bugel oben. Natürlich sind wir auf dem Bugel oben. Nur ein guter Drachenfight, der nicht auf dem Bugel oben ausgetragen wird. Okay. So, jetzt haben wir Schwerter. Was können die? Eins ist rot, eins ist grün. Angreifen. Schlitz, Schlitz. Schlitz, Schlitz. Wo werden wir jetzt da reinprügeln? Also, das ist einfach ein Jump'n'Run auf dem Drachen drauf. Warum nicht? Uh, müssen wir uns um da auch noch. Das sind die Drachenboys! Drauf an! Oh shit, da kommt Scheiße, aber. Oh Gott, die Scheiße zerreißt wahrscheinlich auch noch. Nein, wir müssen draufprügeln! Schmeiß ihm die Prügel naus! Wo bin ich gestorben? Stimmt ja überhaupt nicht. Ist gelogen. Adina schreibt: „Und jetzt Blobs töten, gezielte Rolle und wenn die Rückenplatte aufgesprengt ist, die Sehne kaputt kloppen. Welcome to WoW.“ Ich muss grad, Cataclysm ist das einzige Add-on, das ich nicht wirklich gespielt hab. Deswegen kenn ich einen Bossfight nur aus Transmog-Farmerei und da weiß ich nicht, was die Reihenfolge ist. Da ist alles One-Hit, wenn ich mich recht erinnere. Ah, ja, wieso? Langsam bist. Wie, Alter, der Langsam bist. Wow, das ist mein Mädchen. Eintopf. Prügeln, ausprügeln! Viecher reinprügeln! Oh, jetzt war's mein Topf. Verdammte Viecher! Verdammte Viecher! Ich schreibe gleich noch einen. Und dann noch einen. Jetzt bei 403 haben wir. Ich bin auch grad gestorben, das habts bloß nicht gesehen. Also ehrlich, so bin ich zu euch. Gut, jetzt möchte er uns abstrafen, merkst du das? Gehen wir rechts. Haben wir quasi Zecken? Wir sind ja quasi Flayer, so ein bisschen, ja. Zecken, Flay, 404, Depth not found. Jetzt eigentlich damit geredet, dass der vom Springen kommt. Dragonfly, merci. Brezelsalz, merci für 51 Monate. 400 plus. Ist jemals auf dem Jahresmerch ein Vierer davor gestanden? Ich glaub nicht. Ah, halt das, wir rennen ja schon wieder. Mehr Stacheln! Beweg dich! Ja, kommt mit dem Alter. Kommt mit dem Alter, mehr Depth, das hilft nicht. Los, hack den Weg frei! Hack den Weg frei! Kommen da jetzt auch wieder vier von oben? Nein. Jetzt wird's gleich eng. Wo müssen wir hin? Ah, wir haben schon am Käpferl. Oh ja, jetzt gibt's. Oh genau, ja, beiß ihm das Auge aus! Geiler Typ! Das ist mein Drache! Ich darf da reinscheißen. Oh ja! Ja, Kruzifix. Gib ihm! Voll geil! Das ist der Godzilla-Move übrigens. Da sind so viele Anspielungen auf Filme und Popkultur in dem Spiel, das ist wirklich cool. Das erste Mal tut manchmal weh. Ah, jetzt bist du halber blind. So, und jetzt gehen wir die anderen Steine rundrum und dann reißen wir das zweite Auge auch noch aus. Los geht's. Los geht's. Wo sind wir? Zielgerade, Mio. Scheiße, ja. Zielgerade, Mio, scheiße, ja. Was? Die Frage ist, wann, wenn er uns runterbeidelt. Oder sowas, ja. Na, geht noch, geht noch. Na, geht nicht. Wollen wir's mal probieren, wie weit das geht? Nein! Der Depth Counter hat genug gelitten. Wir haben halt über 70 Mal gestorben. Wir haben einfach ein Viertel fast von unseren kompletten Depth an einem Abend gemacht. Ja, was hast du denn erwartet? Ja, genau das, um ehrlich zu sein. Beenden wir es! Beenden wir es! Ja, steck das Schwert da rein! Rein ins Hirn! Ich steck mein... Ja! Rein damit! Was? Hä? Halten? Loslassen? Ah, und dann drücken, wenn's ganz aufgezogen ist. 2021 waren's angeblich 449 Depth. Echt? Halten. Oh. Hast du gehalten? Und loslassen. Passt, haben wir schon. Smashen! Jetzt bist du aber hergespinnt. Jetzt mein ich, hat's ihn aber. Jetzt tut er mir irgendwie leid. Oh, jetzt reißt er sein Hirn. Ja, auf, auf. Wir haben besser. Das ist mindblowing. Das Drachendesign ist auch cool. Gefällt mir gut. Skadoosh. inszeniert, der Kampf, Endbosskampf. Aber technisch waren die anderen bis jetzt cooler. Aber das war jetzt nicht sonderlich rätselig. Ich hätt mir da jetzt eigentlich mehr erhofft, so von wegen wieder Rüstung oberkotzen, einirollen, Bomben schmeißen und so ein Zeug. Es ist tatsächlich einfacher worden. Ja, irgendwie kommt's mir auch vor, als wär's leichter worden. Immer doppelt so viel gestorben sind, aber das ist ja wieder was anderes. Schwierige Ansage mit über 70 Däpfern an einem Abend, aber so oft stirb ich in meinem halben Jahr nicht. Aber alles in allem, das Spiel hält das Level. Es macht Spaß einfach. Und das ist halt eigentlich das, was ein Spiel machen soll. Es macht ja nicht automatisch mehr Spaß, weil's bockschwer ist. Und die Tatsache, dass wir über 70 Mal gestorben sind, sagt, das ist auf alle Fälle nicht einfach. Es ist halt viel Try and Error. Ist auch dabei. Das war doch ein richtig schöner Abschluss. Wunderschön. Alter, guck mal, schau mal bei dir rechts. An deinem Gürtel. Weißt du was, Zoe? Ich hab jetzt nicht aufgepasst, was war noch? Das hab ich echt gebraucht. Mir war Da muss man von weiter weg sehen, die schaut verdächtig aus. Noch gar, gell? Die schaut ganz verdächtig aus. Ich hatte wohl irgendwie eine Pause nötig von Da rechts. Was ist da? Ein geiler lila Stressstrumpf. Boah, das ist Absicht, 100 Pro. Geht gar nicht anders. Meinst? Geht gar nicht anders. Na ja. Sie starb, als wir 12 waren. Was? Es gab Oh, jetzt kommt das Sentimenti. Wir waren am Spielen. Jetzt soll's mir Von einem Moment auf den anderen war sie nicht mehr da. Danach war nichts mehr wie früher. Es hat alles verändert. Meine Familie, meine Kindheit, mich. Einfach alles. Aber in dieser Geschichte hast du euch beide weiterleben lassen. Eine Chance, gemeinsam aufzuwachsen. Und ich hoffte, dass es mit der Zeit leichter wird. Wird es das? Nein. Hey, hey. Diese ganze Geschichte, das ganze Abenteuer ist so eine schöne Art, deine Schwester zu verewigen. Wie meinst du das? Ich meine, du hast deine Ella in einen majestätischen Drachen verwandelt. Genau so möchte ich, dass man sich auch an mich eines Tages erinnert. Bist du Birne? Bist du wahnsinnig? Ich wollte für sie einfach ein anderes Ende. Du hast hier etwas viel Epischeres geschaffen. Sieh dir das doch alles nur an. Das ist fantastisch. Ah, die Musi erinnert mich ein bissel an Boondock Saints. Ja, absolut. Boah, leck, hab ich jetzt grad e Gänsehaut übers Gnack hab ich gekriegt. Das ist so gut. Nein. Mir geht's gut. Weiß ich gleich, was ich mir noch im Stream anhören muss. Hilft nicht. Dann nichts wie los. Nur Pro-Gamer wissen übrigens, von was ich red. Mio. Danke. Da ist er wieder, der böse Geldmann. Oh nein, böser Geldmann. Schaut ein bissel aus wie der Walt Disney. Zufall? Glaub ich nicht. Raider, hinsetzen. Die Melodie ist übrigens aus Der blutige Pfad Gottes. Falls den jemand nicht kennt, den Film, Schande über dein Haupt, anschauen. Jetzt, heute. Die Testpersonen sind immer noch in der Maschine. Das können Sie nicht machen. Mäßigen Sie sich im Ton. Das ist meine Maschine. Ich habe 20 Jahre meines Lebens daran gearbeitet und niemand hier wird sie mir jetzt wegnehmen. Niemand! Es ist bereits geschehen. Wie können Sie nur alle so kurzsichtig sein? Wir sind so nah dran, die Maschine zu vollenden. Wenn wir Erfolg haben, werden wir den gesamten Markt beherrschen. Unser Team wird die Angelegenheit übernehmen. Nein! Sie sind schon auf dem Weg. Ihr drei könnt zur Hölle fahren! Wenn ma em sagen, dass es nix hilft, wenn er Monitore haut, dass denen nix passiert. Oh, jetzt hammer wieder in so einer Zwischendings drin. Da kann ma eigentlich nur mal schnell durchrennen und schauen, was dann kimmt, so. Weil das is ja bloß wieder Ach so, ja, ja, ja. der Zwischendings wieder der Scheißdreck. Hoffentlich. Dass ma uns das beim nächsten Mal net antun müssen und dass ma vielleicht en kleinen Cliffhanger kriegen. Schauen ma mal. Aber wahrscheinlich kommt jetzt wieder ein Sci-Fi-Abschnitt. Nehme ich mal an. Sie haben einen weiteren Glitch. Die Maschine wird nicht noch einen aushalten. Ich werde das hier nicht verlieren. Nein, es muss doch irgendetwas geben, das wir unternehmen können. Sag noch einmal Hefeweizen. Nein, das ist viel zu riskant. Und wieso, bitte? Burning Crusade is wirklich ganz tief drin. Wenn wir die Maschine auf volle Kraft beschleunigen, könnten wir sie vielleicht in ihr Unterbewusstsein drängen, Sir. Das ist zu gefährlich, dann können wir für nichts mehr garantieren. Vielleicht nicht, aber die beiden wären gewiss abgelenkt. Und wir hätten Zeit, die Maschine zu reparieren. Ja. Ja, das ist es. Machen Sie es so. Aber Sir, wir wissen nicht, ob sie diese Belastung überstehen können. Interessiert mich nicht! Setzen Sie es um! Jawohl, Sir. 5 vor 69. Viel Glück bei der Glitch-Suche im Labyrinth eures Unterbewusstseins. Das ist das Labyrinth unseres Unterbewusstseins. Gehen wir etwa in das Unterbewusstsein? Ja, das is ja bei dem schon eine ganz gute Idee. Verschwinden wir! Ja, vielleicht wird jetzt auch der Schwierigkeitsgrad ein bissel. Ich bin blind. Ja, schau her, hammer da unseren Cliffhanger schon. Ab ins Unterbewusstsein. Aber jetzt setzt das Spiel gametechnisch nochmal einen drauf. Bin ich gespannt, ja. Da bin ich, oh, jetzt hammer eine Kugel schon, ich bin Metroid. Ich bin der, wie heißt Metroid, Tussi? Ich hab Metroid nie so gespielt, das is mir so hundertprozentig. Wie heißt's? Irgendwas mit Prime, oder net? Na, Primus, glaub ich, heißt's. Na, Samus Aran heißt's. Verdammt, ich bin ein kompletter Vollidiot. Wie komm ich da auf Primus? Samus heißt's natürlich. Brummt mir der Schädel. Ja. Wie komm ich jetzt wieder auf Primus? Wie so ein ganz mieser Jetlag. Und was sind das für Dinge? Der Herr Hötzinger fragt mich, ob ich irgendeinen Herrn, einen Manuel Schmidbauer aus Piesting kenn. Ich kenn einen Schmidbauer Mani. Den kenn ich. Das is ein Guter. Wahrscheinlich wegen Metroid Prime. Dann stecken wir jetzt also im Unterbewusstsein fest. Und so wie's aussieht, mein Unterbewusstsein. Ich nehme an, du hast nicht die geringste Ahnung, wo wir sind oder auf was wir hier treffen können? Ich würde sagen, von nun an heißt es, wir raten. Ich weiß ganz genau. Aber ich muss sagen, langsam wird's vielleicht ganz schön warm da drin. Also ich glaub, dass mein Kracker ordentlich am Blasen ist. Dass es mir anders geht. Sollten ihnen folgen, Mio? Ich hab meine Klimaanlage noch nicht an. Dann erkunden wir mal dieses Labyrinth. Ja, tun, aber hauen Sie ihn rein. Willst du von da, tust du aufbauen, oder was? Schleich dich ins Bett, nicht jetzt weiterschreiben. Schleich dich ins Bett und bau das Volksfest zusammen oder was auch immer, was du da tust. Weißt du, was ich sag? Hat das jetzt grad gespeichert? Jetzt hab ich nicht aufgepasst. Hat das irgendjemand gesehen? Ja, nicht, aber normalerweise schon, oder? Normalerweise schon. Diese zwei Kugeldrohnen schienen freundlich gesinnt. Vielleicht. Sag ich dir, was ist? Es war mir ein Fest. Ja. Es ist immer noch. Einen Weg hier rausfinden. Nach wie vor, das macht immer noch Spaß und genau das soll's machen. Was sagst du? Nein, das ist Top-Game. Kein Druck. Also das ist keine Minute langweilig, es ist permanent Action, da ist immer irgendwas los. Weißt du, was mir ein bisschen abgeht? Das ist zwar überhaupt nicht wichtig, aber sie haben trotzdem, sie haben sehr viel Dialoge untereinander und auf die pass ich überhaupt nicht auf. Mich tät interessieren, wie das war, wenn ich nicht streamen tät. Ob ich dann irgendwie in der Lage wäre, eine Art Verbindung zu diesen Charakteren aufzubauen, dass mir jetzt zum Beispiel, wie dein Charakter jetzt da zum Trenzen angefangen hat und ihre Zwillingsschwester ist mit 12 schon gestorben und so weiter, ob mich das dann jucken tät. Aber so, sobald die labern, schau ich die ganze Zeit in den Chat rein und pass eigentlich gar nicht auf, so wirklich, um was das geht, außer in die Cutscenes jetzt halt. Das ist so das Einzige, aber das interessiert mich eigentlich einen Scheißdreck. Grafik geil, Leveldesign geil, innovativ ohne Ende, abwechslungsreich ohne Ende, das wird eigentlich irgendwie nicht langweilig. Und wenn das jetzt dann nochmal einen drauflegt und gameplay-technisch vielleicht ein bisschen schwieriger wird, und ich mein wirklich fair schwieriger, nicht mehr Try-and-Error-Scheiße, wo du alle 2 Meter einfach stirbst, bis du weißt, was passiert, Dann kriegt das von mir e glatte 10 von 10. Das is das beste Koop-Spiel, das ich kenn. Ja, 9 von 10. Das einzige Spiel Koop, das 10 von 10 kriegt, is Portal 2 und 1. Ansonsten gibt's da als Lückenfüller wieder mal en Stream? Du, ich bin guter Dinge, dass mir nächsten Mittwoch einfach nochmal e Runden spielen. Was sagt ihr? Was sagt der Flaschler? Hat er Bock? Ich weiß nicht. Ja, zwecks meiner. Ah, ja. Weil dann machen mir dieselbe Woche nächste Woche wie jetzt. Ja, mal ein bissel weniger Abwechslung, scheißegal. Dann spielen mir am Montag The Alters und nächsten Mittwoch spielen mir Split Fiction weiter. Das war ja auch der Plan, ich hab die ganze Zeit gesagt, auch vor 2 Monaten, wie mir angefangen haben, sechs, sieben Mal hintereinander is mir lasch. Das heben mir uns für den Sommer auf und jetzt is einfach Sommer und jetzt spielen mir fertig, warum nicht? Why not? Und wenn mir The Alters fertig spielen, dann müssen mir uns sowieso noch was überlegen. Also bis nächsten Montag spiel ich The Alters nicht weiter, offstream, aber ab dann kann's passieren, damit mir da ein bissel Progress machen. Ich hoff, es kommen nochmal AGBs. Erinnerst du dich noch mit dem, wo ich, ja, Rally. Es is, ohne Scheiß, das war das, es war so gut. Das Captcha lösen, AGBs akzeptieren, super awesome. Ja, dann drück ich da jetzt auf Spiel beenden. Warte mal, vom Speicherpunkt neu starten, Kapitel. Ja, das muss gespeichert haben, das gibt's ja nicht. Nach der Ja, denk ich mir. Is, ja, da hier, letzter Speicherstand vor 3 Minuten. Ja, ganz gut. Sounds good, meine Damen und Herren. Dann sag ich zum Herrn, es is eh schon wieder, es is schon 10:25 Uhr. Sag ich zum Herrn Flaschler, merci fürs Mitspielen, das war mir ein Fest. Mir hören uns sowieso fast bald jeden Tag und nächsten Mittwoch spielen mir weiter. An alle, die zugeschaut haben, leave a like, das is wirklich ein gutes Spiel und wenn du mal mit deiner Alten oder so ein Spiel spielen möchtest, dann kann ich das wirklich bloß weiterempfehlen. Und It Takes Two ganz genauso. Das haben wir zwar nicht fertig gespielt, aber weißt du eh, was is. Dann, das, was der Flo H. schreibt, bitte ein F für den Flasch. Er is am 400. Tod schuld, nicht ich. Glaub ich in 100 Jahren nicht. Beweise. Und jetzt, glaub ich, mag er in seinen Deadlock Squad. Aber das is richtig rausgeschmeckt. Theoretisch ja, aber ich glaub, das is schon durch für ihn, weil das sind auch alles alte Leute. Ja, dann, ich kann auch mitspielen, wenn's is. Ja, genau. Nein, eher nicht. Ja, dann schleichen Sie sich aus dem Discord hinaus. Ich laber noch ein wenig da umeinander und dann. Brale, also, Baum und Merle, schön war's, lustig war's. Bis nächsten Mittwoch. Habe die Ehre. Habe die Irsen. Legst du auf? Nein, du legst auf. Legst du? Er hat schon aufgelegt, okay. Verbindung trennen, passt. Ja, also was soll man sagen? Spiel is tipptopp. Gibt's überhaupt nichts. Ich kann kaum fassen, dass das von EA is. Aber das is halt vom gleichen Entwicklerstudio wie It Takes Two, glaub ich, oder? Das is schon vom gleichen, das muss vom gleichen sein. Die haben einfach zwei Spiele lang wirklich Erfahrung gesammelt und die Spiele waren schon gut, aber ja. Kann bitte wer Statistiken machen, bei welchem Game wie viel Depp es gegeben hat? Ja, das war wieder Wolfeck so. Ich weiß nicht, ob er da drauf noch Bock hat. Ich glaub ja nicht. EA is bloß der Publisher, glaub ich. Ja gut, EA is generell der Publisher. Aber der Herr Publisher gibt halt auch vor, wann Dinge fertig zu sein haben. Und ja. It Takes Two und No Way Out war auch vorher. Das stimmt, das is aber schon ein bissel älter. Das hab ich mit der Birgerin einmal gespielt. Schaust in Sprengis Kompendium. Ich weiß nicht, schreibt der Depp mit pro Stream? Das kann ja nicht die Wahrheit sein. Die Idee mit dem Fucky, mit Blähungen, is allein schon so geil. Dann das, wenn du mit die zwei Fucking in den Grinder einspringst, dann wirst du zu einem Würstel und legst die auf einen Grill auf und lauter so ein Scheiß. Es is so kaputt. Ich schwitz mir da herin den Arsch weg. Unfassbar. Aber gut. Das is, da jammert man jedes Jahr. Jetzt haben wir noch, es passt einmal acht. Sommerpause. Sommerpause startet. Letzter Stream is am 30. Juli. Dann bin ich den gesamten August bin ich nicht da und ab 1. September sehen wir uns wieder. Das heißt, wir haben eins, zwei, drei, vier Wochen bin ich nicht da, 3 Wochen davor hab ich Urlaub, 4 Wochen sehen wir uns da dann nicht. Das is wurscht, ich hab quasi den ganzen August, hock ich dann daheim umeinander, das passt. Das muss einfach einmal im Jahr sein, das is halt so. Das tut auch ganz gut, ganz ehrlich. Und ja, das werd ich jetzt demnächst ein paar Mal öfter erwähnen, nicht damit irgendjemand irgendwas übersieht. Ich mach auch immer ein kurzes Video, so ein 2-Minuten-Ding, so mit habe die Ehre, es is Sommerpause wie jedes Jahr. Schaut, dass ihr schleicht oder was weiß ich was treibt. Und wenn ich dann wieder komm, mach ich ein Video, was so ansteht. Und nach der Sommerpause schaut's richtig gut aus. Da schaut's wieder richtig gut aus. Frische Spiele, es kommt Luto, es kommt der Horror Oktober, es kann Ill kommen. Was kommt denn Neues? Es kommt ein Haufen Zeug. Am 10.10. kommt, glaub ich, Little Nightmares 3, perfekt im Horror Oktober. Ob das jetzt so der Horror Oktober is, Little Nightmares is net wirklich, da schreckst net, kane Jumpscares, es is gruselig, ja. Aber ich glaub, dass ma des für den November direkt drauf ansetzen. Es is zwar a, zwei, drei Wochen später dann, aber scheißegal, dann ziehen ma so den Horror-Oktober sanft a bissel in die Länge. Und ja, in 3 Monat is schon wieder Horror-Oktober. Ja, is absolut richtig. In 3 Monat is, des is halt so, des is so krass. Bis du schaust, is die Sommerpause wieder vorbei und mir hocken wieder da. Little Nightmares war aa stark, ja. Haben ma da beide im Stream gespielt oder hab ich da den ersten Teil offstream gespielt? Den, glaub ich, hab ich offstream gespielt, weil ich damals aa Limbo offstream gespielt hab, also einfach halt zur Gaudi so. Und dann hat mir des richtig gut gefallen und hab ich Little Nightmares 1 gespielt. Ich bin mir nimmer hundertprozentig sicher. Kann man dir für den Horror-Oktober Spielvorschläge schicken? Ja, bei mir im Discord. Also, des dät mich ganz stark wundern, wenn da noch irgendwas kommt, was ich noch net auf der Liste hab. Spendenaufruf für Klimaanlage und Strom! Na. Wegen dem einen Monat, des muss net sein. Madison DLC wahrscheinlich, ja, wahrscheinlich, auf wahrscheinlich verlass ich mich nimmer, weil es hat schon geheißen, der kommt im Februar. Das war vor fast einem halben Jahr. They Are Here, auf des dät ich mich noch freuen, des wird mein absoluter Endboss. Wer damals bei der Demo dabei war, fick dich bloß, ganz ehrlich, wenn des Spiel einigermaßen gut gemacht is, dann wird des des Schlimmste ever. Des is aber eine sehr persönliche Sache für mich, weil's halt da um Greys und Aliens und so en Scheiß geht. Und es gibt noch eins, da fallt mir jetzt grad der Name net ein, des is irgendwas mit C. Da gibt's den ersten Part schon. Des is aa irgend so ein Alien-Ding, bin mir net hundertprozentig sicher. Der Trailer sagt net viel, man sieht nur mal ganz kurz was. Des kann man uns aa mal, irgendwas mit Conduction oder irgendwie so. Boah, des war krass, wo er ins Auto geschaut hat. Des mag für manche von euch lächerlich sein, diese Alien-Scheiße, aber ich bin halt da etwas traumatisiert. Command Conquer, ne? Irgendwas, jetzt wart einmal, Horrorspiel. Ich weiß net, wie ich danach suchen soll. Fuck, irgendwo hab ich's mal hingeschrieben, aber ich weiß net wo. Naja, bis dahin find ich des dann schon. Da weißt du, wann sich der Zukunftsbürger da auseinandersetzt, eine Woche vor Ende der Sommerpause. Werden Spiele zusammen, hab ich des in der Wishlist drin? Des is eine richtig gute Frage. Des is eine richtig gute Frage. Normalerweise ja. Let me have a look. Da sind aber auch 78 Sachen drin. Infliction, They Are Here, Grey Hill Incident. Mal ganz schnell durchscrollen. Psych schaut auch net schlecht aus. Cooking Simulator 2. Kann man auch im Horror-Oktober spielen, warum nicht? Reanimal, na, des is alles net, des is alles net. Retrieval, na. 1059, na, des sind die Indie-Games von dem. Hab ich des jetzt auf Paranormal Tales, dät ich auch noch warten. Is des des, was ich mein? Was immer noch kein geplantes Veröffentlichungsdatum, nee. Ultra realistische Grafik, schaut ganz furchtbar schlimm aus. Da hätt ich mich letztes Jahr schon drauf gefreut, aber es is halt immer noch net da. Noch net einmal eine Ankündigung. Ich find's net. Ich hab's nicht in der Liste drin. Wildgate kommt jetzt. Wildgate kommt Ende Juli übrigens. Kann man uns auch noch schnell anschauen. Ill. Ferocious, na, ich hab's net drin. Fuck, Confusion, na, Chrono the New Dawn vielleicht, na, Chronos, na. Es is ein Horrorspiel. Ein sehr nischiges. Oder mit Const, fuck. Es hat so einen behinderten Namen, dass ich mir net merken kann. Warte mal, ich hab's irgendwo in einem Video mit Horror. Jetzt wart, des google ich jetzt. Des lasst mir jetzt keine Ruhe net. Jetzt pass auf. Alien Abduction Horror Game. They Are Here kommt da, Declaration, na, They Are Here, They Are Here, They Are Here, Alien, na, des is's net. Des is ja gar net so bekannt so. Des is, warte mal, is des vielleicht? Na, des is auch They Are Here. Irgendwas mit C. Was haben wir da jetzt? Da fragen wir jetzt einmal KI. Oder was is, da frag ich jetzt den ChatGPT, so schaut's aus. Ich suche ein bestimmtes Indie-Game auf Steam, bei dem es um außerirdische Entführung geht. Das Spiel beginnt mit C und es ist nicht They Are Here. Cloverfield, Chronos, nein, Two Girls, One Cup is. Online-Suche läuft. Denke nach. Nachgedacht. Kurdosis heißt's. Da is es! Chordosis. Hab doch gesagt, irgendwas mit C. Chordosis. Und ich find's net auf Steam, weil's es in Steam net gibt. Wo hab ich denn das jetzt gefunden? Warte mal. Plattform und Version: aktuell über itch.io als Founders Edition, Episodenformat, Steam Episoden Release erfolgt später. Sci-Fi, Survival Horror mit Puzzle-Elementen, physikbasierter Inventarführung und dunkler Atmosphäre. Chordosis heißt's. Schaut auch sehr gut aus. Aber wird noch ein bissel dauern wahrscheinlich. Aber da kann man sich auch einzelne Episoden für einen Stream oder so reinhauen, warum nicht? So sieht's aus. Press F in ChatGPT. Ja, was ist denn da lang umeinander googelt? Du fragst einfach in ChatGPT, der sagt dir schon, was los ist. Ich wär für The Longing im Stream. Das muss ich mir mal schnell anschauen, was das ist. Schauen wir mal. The Longing. The Longing. Gottes Willen, was ist denn das? Die einzigartige Mischung aus Adventure und Idle Game. In völliger Einsamkeit tief unter der Erde ist es deine Aufgabe, auf das Erwachen deines Königs zu warten. Und zwar 400 Tage lang. Du besoffen? Das mach ich dann, wenn ich in Stream-Rente geh. Kommt Secret of the Mimic im Oktober. Secret of the Mimic kenn ich net einmal. Secret of the... Da is Five Nights at Freddy's, Secret of the Mimic. Jetzt halt, weil Five Nights at Freddy's. Wann ist denn das erschienen? Am 13. Juni, ist noch gar nicht so alt. Kann das was? So let me explain this, the technology that it may be malfunctioning. Wishlisten. Mir hat die Five Nights at Freddy's Geschichte halt letztes Jahr so ein bissel enttäuscht, deswegen hab ich das gar nicht auf dem Schirm, aber warum nicht? Da von hinten schreibt echte 400 Tage. Das hab ich mir schon gedacht. Das steht da mit Sicherheit nicht zur Gaudi. Deswegen steht da ein Idle Game. Ich mag nicht 400 Tage lang ein Spiel spielen. Ich möchte das nicht. Was ist denn dem Birger seine Meinung zu Backrooms? Sag ich jetzt ganz ehrlich, wie es ist. Ich hab bis heute nicht so hundertprozentig verstanden, was Backrooms sein soll. Ich versteh's nicht. Soll das gruselig sein? Soll das absurd sein? Soll das sein? Soll das, was ist das? Kann mir das einmal jemand erklären? Was sind diese Backrooms? Ich hab das schon tausendmal gehört. Da gibt's Kurzvideos dazu, da gibt's Spiele dazu, et cetera, et cetera. Der Tarek, der haut sich hinein. Tschüss dann. Okay, tschüss dann. Surreal, Hintertürchen. Ja, ich weiß natürlich, was Backrooms bedeutet, aber was ist der... Suchen wir mal Backrooms. Backrooms, escape together. Escape the backrooms, inside the backrooms, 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 extractions. A visually lifelike co-op horror for one to six people. Journey through nine procedurally generated levels using what's available to survive and progress deeper into the backrooms. Was ist das? Sagte er und entwickelt ein Browser-Game mit Echtzeit-Gameplay. Ja, aber da musst nicht, in 400 Tagen hätt ich gern 10 Runden gespielt. Und nicht ein Spiel runnergeidelt. Da hinten ist, glaub ich, nix für den Birgmeister, das ist doch irgend so ein SCP-Ding. Hintertür. Ich kann mir da nichts drunter vorstellen. Ich weiß nicht, was das ist, aber das Ding hat sehr positiv 20.000 Bewertungen. Ich mein, die müssen ja auch irgendwo herkommen. Das ist ja der Six-Player-Koop und keine Ahnung, was man da tut und um was geht und so weiter und so fort. Keine Ahnung. Ich tu's einmal auf die Wishlist, weil warum nicht? Also einfach mal aus, mich interessiert ja selber, was ist das? Können wir nicht einmal Valiant Hearts durchspielen? Das hat sich so eingebrennt. Haben wir das nicht durchgespielt? Haben wir da nicht sogar ein DLC durchgespielt? Ist der gut, gell? Haben wir Valiant Hearts? Das ist jetzt schon ein gescheiten Schlaganfall. Wir haben doch Valiant Hearts durchgespielt, inklusive DLC. Valiant Hearts, da, freilich, drei Teile gibt's. The Great War Finale. Das löst halt eine gewisse Angst von Alleinsein und verfolgt zu werden. Und dann im Koop. Ich find, Koop macht immer automatisch ein Horrorspiel kaputt. Dann ist kein Horrorspiel mehr im klassischen Sinn, so wie es ich gern hätt. Ja, gib mir Taschenlampe, Feuerzeug, mach finster und fick mich. Ungefähr. Aber wenn ich da Koop jemanden in meinem Headset drin hab, dann verfliegt für mich der Panic Mode. Backrooms bauen größtenteils auf dem Gefühl von Liminal Spaces auf. Da muss ich jetzt auch danach googeln, was das bedeutet. Liminal Spaces. Was ist das? Liminal Spaces oder Schwellenräume sind Orte des Übergangs oder der Veränderung, die ein Gefühl von Unbehagen oder Surrealität hervorrufen. Sie sind oft menschenleer und vermitteln einen Zustand zwischen zwei Zuständen oder Realitäten. Okay, ich glaube, ich verstehe. Ich versuche gerade irgendwas zu finden, wo das noch so ist. Das Spiel Backrooms ist ja nur eine Umsetzung der Backrooms-Lore. Google-Bilder, Liminal Space. Ja, ich kann mir's schon vorstellen, so, das sind riesengroße Räume, die einfach leer sind, Gänge, ja, die einfach Unbehagen auslösen. Ich kann mir's schon vorstellen, so grob. Trotzdem, es erschließt sich mir irgendwie net, was, warum und überhaupt. Verlassene Spiele-Arcades, wann ich mit meiner Alten red, dann kommt das vor. Schulen in der Nacht, ja, ja, so Bürogebäude, Hallen und so ein Scheiß, leere Schwimmbäder, ja, aber da erschließt sich mir nicht ganz, was ist da Unbehagen, so. Gut, wenn die natürlich irgendwas verfolgt oder irgend so ein Scheiß, dann natürlich. Ich hab's einmal gewishlistet, schauen wir mal. Valiance Hearts haben wir durch, war sehr traurig, das Ende, das ist absolut richtig. Absolut richtig, weiß ich noch. Sehr gut weiß ich das sogar noch. Aber es gibt einen DLC und den find ich grad nicht da in meiner Playlist selber und den haben wir aber auch gespielt. Bitte mei. Aber haben sie mir den nicht komplett blockt? Das, glaub ich, ist einer der wenigen Streams, die wirklich komplett weggestriked sind, weil da so viel Musik von Anfang bis Ende vorkommt, die halt geclaimed wird und ja, weiß ich nicht, was da einer Plan ist, aber gut. Ja, Freunde, das ist auch nicht, das war ein richtig gutes Spiel. Ich hoffe, es hat Ihnen gefallen. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich lege nun ein kurzes Gelübde ab. Denn, oh, Philipp der Vlogger, die hab ich komplett übersehen. Warum hab ich denn die übersehen? Sorry, merci für den Zwickel. Triple F für den Flash, hier Geld für Ennex, du Brotkind. Ennex geht natürlich auch weiter, aber da hab ich, stimmt, da gehört auch ein bisschen was dazu gesagt. Gut, jetzt ist fast keiner mehr da, aber ist ja wurscht. Also Obacht, Ennex geht natürlich noch weiter. Zwar jetzt die letzten 2 Wochen, sag ich jetzt mal grob, sehr schleppend. Warum? Hab ich schon ein bisschen angekündigt. Ich hab draußen einen Haufen Scheiß zum tun. Es hat 30 Grad oder 35 Grad ab jetzt dann. Da sitz ich nicht recht in meiner freien Zeit nicht recht viel herin und fang dann das Programmieren an. Deswegen wird sich das die nächsten Wochen jetzt ein bisschen ziehen mit die Updates. Ich hab schon alles beieinander, was noch gemacht gehört bis zum ersten Wipe und dann mehr oder weniger Release ohne Video. Einmal durchtesten mit mehrer Leut, dass alles passt, jeder fängt von null an, et cetera, et cetera. Mal richtige Runden gespielt. Und dann werd ich auch ein Video dazu machen und dann vielleicht ein bisschen Werbung dazu machen und so weiter und so fort. Und mal zum Schauen, ob man das Spiel zum Laufen kriegt und dass sich das vielleicht selbst unterhält und so weiter und so fort. Aber da ist schon ein bisschen hin. Also vor der Sommerpause mach ich das sowieso nicht, mal ganz abgesehen davon. Und irgendwann nach der Sommerpause wird's irgendwann zwischen der Sommerpause und Weihnachten, was eine Zeitspanne von 3 Monaten ist, wird's soweit sein. Erster Wipe und dann Start. Irgendwann da. Die Liste ist nicht mehr allzu lang, was ich alles drin haben will. Es wird nicht bis aufs Letzte gepolished, bis zur ersten richtigen Runden, aber es sind alle Gameplay-Mechanics drin, die ich drin haben will. Es kommt der Premium-Teil noch, da haben wir auch schon ein paar Mal drüber geredet, der fehlt auch noch komplett und die ganze Zahlungsgeschichte und was weiß ich, was alles noch rundrum, Rechtliches eingekehrt und so weiter und so fort. Und dann geht's eigentlich los. Ein paar Kleinigkeiten fehln noch, Bedienbarkeiten von der Karten, eine Spielersuche, was fehlt noch? Dann gehört das Kampfsystem noch mal ein bisschen umbaut mit Heilern anstatt zwei verschiedene Einheiten, die eigentlich dasselbe machen und so weiter und so fort. Also es ist nicht mehr allzu viel. Spielen kann man's eigentlich jetzt schon. Es funktioniert sogar ziemlich gut. Ich weiß nicht, wann ich die letzte schwerere Fehlermeldung gekriegt hab. Vor Wochen, vor einer Woche oder vor zwei Mal, dass der Cronjob in der Früh sich aufgehängt hat. Und seitdem fehlt auch nichts mehr. Ja. Ja. Eigentlich, da hab ich ziemlich eingehustelt, 3 Monate lang jetzt. Haben wir ziemlich weit. Guten Nacht mitenanner, Triple F, Motzen bis Montag, aber durch der Bernie haben Sie sich hinein. So, und ich schleich mich jetzt auch. Ich gelobe, am Montag mir keinen gelben Zettel auszustellen. Denn bei uns ist die Zeit des Jahres, am Wochenende ist Volksfest. Werd ich schon wieder irgendwie rauskommen. Vor Montag 20 Uhr, beziehungsweise eigentlich 20 Uhr in der Früh, weil ich muss ja auch was tun. Montag schickst du einen Klon. Das wär schön. Das wär schön. Mit Plus-Skill-Punkte auf Streamen, ohne sich was ankennen zum lassen. Ich seh das Bild jetzt schon vor mir. Nein, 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 nix. Nix, nix, nix. Nix, nix, nix. Aber nur als kleine Vorwarnung. Vielleicht, wenn ich am Montag dann nicht ganz so gut beinanner bin, ja, dann ist das halt so. Ich geh jetzt auch und spiel Visage, pfiat euch. Zamperl, das ist eine Ansage. Das ist eine Ansage. Mit Visage wünsche ich dir sehr, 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 sehr viel Spaß. Das war das erste Horrorspiel, das wir da heuring gespielt haben. Das richtige. Nach Dead Space, sagen wir's so. Und das hat mich dermaßen in den Keller runnergevögelt, dass ich nicht mehr weiß, wo ich wohne, Alter. Das mein ich, wie du eben voll hinnig dran hängst. Nee, ach so. Das kann natürlich schon passieren. Aber ich komm, versprochen. Und wenn wir nicht spielen, dann sitz ich mich bloß her und mir labert man 2 Stunden, das ist mir scheißegal. Aber ich werde online kommen. In welcher Verfassung auch immer. Wir werden sehen. Meine Damen und Herren, Jetzt hat sich die Hälfte Leit davongeschliche, kann ich mich nimmer anständig bedanken. Meine sehr verehrten Damen und Herren, Dankeschön fürs Zuschauen. Ich ziehe meinen imaginären Hut. Es war mir eine Belustigung, selbst euch belustigen zu dürfen. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Bitte drücken Sie den Like-Button. Dankeschön. Schöne Grüße an den Nachschau-Squad. Vielen Dank für die ganzen Resubs. Danke an die neuen Mitglieder. Danke für die Donations. Kuss auf die Nuss. Ich hoffe, es passt. Wer noch irgendwie ein Vollbier-Squad-Leiberl für die Volksfester braucht, es gibt noch für 1 Stunde 15 Minuten 15 Prozent auf alles, wennst drei Trümmer kaufst. Ja, Empfehlung, wennst bloß ein T-Shirt brauchst oder so, tust du zwei Aufkleber dazu. Außer du kannst drei verschiedene T-Shirts brauchen, sparst du 15 Prozent. Das ist selten. Selten hoher Prozentsatz. So sieht's aus. Frei mich. Anstatt da über einer zum Donaten, hast du's in der Hand, verstehst? So, gehst du birgaware.de, wart, da geb ich schnell Ausrufezeichen Shop ein, damit da der Link auch herin ist, pass auf. Ausrufezeichen Shop. Ja, das ist ein Käs, Ausrufezeichen Merch vielleicht eher. Vielleicht machen wir das so. Oder hat sich der Nightbot schon wieder hinbequemt? Ich hab keine Ahnung. Egal, wir wissen, wenn wir's einfach so machen. Ah, da ist, schön, da ist der Link vom Nightbot. So, danke für Ihre Aufmerksamkeit. Hauen Sie sich hinein. Triple F für die Moderatoren. Kriegst das noch, pass Obacht. Hab ich! Hast du nicht damit gerechnet, so schaut's aus. Schleicht euch davon. Ich wünsche euch vorab ein schönes Wochenende. Hab ich! Muss ja wie immer irgendeinen Scheißdreck am Schluss in die Kamera einhalten. Ah, weißt du, was wir jetzt damit tun? Da können wir noch ein wenig weiter reindrücken. Wer ist denn der Erste im Chat? Sprengi wahrscheinlich, oder? Schauen wir mal. Achtung, die Leute kriegen jetzt am Schluss einfach Applaus. Ja, immer noch dieselben. Sprengi mit 350 XP ist Erster. Der Jodelmax mit 300 XP, mit 350 XP. Der Sprengi 300 XP hat, der Jodelmax ist Zweiter, Steffi ist Dritter mit 275 XP. Und der Florian, der hat eigentlich auch 275 XP. Der Moos hat eigentlich auch 275 XP. Eigentlich teilen sich da drei Leute einen dritten Platz. Weißt du, was ich sag? Klasse. Vielen Dank für Ihre Beteiligung im Chat. Das hier hat sich jetzt ein bisschen ironisch angehört, das meine ich wirklich ernst. Wenn im Chat nichts los war, hätte ich nichts zum Lesen. Was soll ich machen? So, jetzt schleicht euch davon. Moment. Hab ich! Da drückt man schon mal vorsichtshalber auf Beenden, weil sonst geht da das Ding. Pass auf, ich muss irgendeinen Scheiß ins Ding. Gummihammer.